Ja, hallo heute zu Myeja und zu der neuen Legung beziehungsweise zum neuen Orakel. Heute gibt es 3 Stapel und das Thema ist, welche Informationen jetzt für alle, die jetzt diesen Stapel sehen, benötigt werden oder welche Informationen quasi zu einem höchsten Wohle sind, was wichtig ist auf allen möglichen Ebenen. Und es gibt 3 Stapel und es ist es waren sehr viele Informationen und ich sollte heute eine bestimmte Legeform auch benutzen und das ist die von quasi das Medizinrad der Maya. Es ist ähnlich wie das keltische Kreuz und auch ähnlich wie das Medizinrad aus dem Schamanismus. Es wird nur ein bisschen anders einfach noch gelegt und die Maya-Karten sind generell schwierigere Karten, weil es vor allem um sehr alte Energien und Portale geht. Und es kamen sehr, sehr viele Karten dazu noch raus. Deshalb weiß ich nicht, wie lange das heute gehen wird, aber es ist auch sehr, ich habe das extra allgemein gehalten, weil für jeden bedeutet ja Information, die er braucht, was anderes. Ich bin auch gespannt, wie das in diese ganz vielen Karten sich jetzt äußert und auch überhaupt, was dabei rauskommt. Ja, also auf jeden Fall viel Spaß und ich hoffe, es hilft euch und ich versuche dann auch direkt Verbindungen dazu aufzubauen und für jeden und wie das zu seinem eigenen höchsten Wohl ist und eventuell noch was aufzulösen. Also dann viel Spaß. Dann fangen wir an mit Stapel 1. Also nun das nochmal, also das sind wirklich viele Karten, ne, die da raus wollten, überhaupt bei allen Stapeln. Genau, also ich fange erstmal mit dem Legesystem der Maya an, aber ihr hattet diese Kerze. Und so. Und ich möchte da jetzt gar nicht so reingehen, sondern einfach ist es so wie dass ihr gerne was aussprechen möchtet oder so einen Wunsch habt, also irgendwas aussprechen möchtet oder so und dann dass ihr das jetzt vielleicht einfach mal als Wunsch in diese Kerze packt, was ihr da jetzt gerne reinpacken möchtet. Und dann wird das quasi den höheren Mächten übergeben oder euren, was für euch jetzt am besten ist, dass das an die Oberfläche kann, ja. Weil das ist etwas sehr Klares, was irgendwie sowas wie verunreinigt wurde, ja. Okay, also so, ja. An sich ist das alles klar und rein. Also ich zünde die jetzt erstmal an. Und stelle die hier hin zu der Lesung. So, dann gucken wir mal. Also wir haben immer die Einflusskarte, die kommt in die Mitte. Ich hoffe, das passt hier. Also es ist immer, braucht viel Platz, diese Legung. Genau, dann im Norden. Ich nehme schon mal das Buch mit raus.
Also, den nördlichen Fixierer, den nördlichen Modifikator, der Aufschluss über den Fixierer gibt. Ach nee, das solltet ihr gar nicht kriegen. Okay. Kein Modifikator, nur Fixierer. Okay, dann den östlichen Fixierer. Okay, dann ist das jetzt eine Mischung aus verschiedenen. Es ist nicht rein das Maya-Liegesystem. Okay, südlicher Fixierer und westlicher Fixierer. Okay, erstmal so angucken. Und das Einflusskarte habt die Pyramide. Das heißt, es geht um das Thema Stabilität. Okay, ihr braucht Informationen zu eurer Stabilität oder was euch Stabilität gibt, aber das ist euch auch bewusst. Dass ihr, was ihr braucht, um Stabilität zu bekommen, ja? Oder ein Fundament zu schaffen, worauf diese Reinheit, dass es nicht verunreinigt wird, ja? Worauf das stabil steht und auch stabil bleibt. Okay. Dann machen wir mal so. Ja, wir gucken in den Süden zuerst. Das ist der Alltag und die Fülle des Alltagslebens, das sich im Alltag äußert. Ja. Die Pyramide heißt übrigens Kakya und ihr habt die Glyphe Etznab, Feuerstein. Auf jeden Fall muss was abgeschnitten werden, ganz radikal. Wirklich radikal als Feuerstein, ja. Aggressiv eventuell, also das muss jetzt nicht bedeuten, dass ihr wen anschreit oder so. Es ist anders als ein Schwert, ein Feuerstein, ja. Das ist schon nochmal eine andere Energie als ein Schwert, ja. Als wenn ich etwas mit einer Schere durchschneide oder mit einem Feuerstein. Weil da ist nochmal das Element Feuer mit drin. Die Zahl 43 auch. 13 und 43 haben wir. Also 1, was Neues, 3, Fortschritt, 4, wir haben hier Jupiter, Sonne, Venus. 5, Kommunikation. Ja, etwas muss kommuniziert werden. Mit euch selbst, quasi, was ihr radikal, und ich meine jetzt nicht einfach abschneiden, wie soll ich das sagen? Ja, vielleicht sagen die Karten das nochmal besser, aber es ist halt grundsätzlich, wenn ich was abtrenne, ja, mit einer Schere oder so, schneide ich das ja einfach durch. Das heißt, dass wir an anderer Stelle eventuell nochmal ein neuer Faden sich bilden, ja. Wenn ich aber den Feuerstein mit Feuer nehme, ist die Möglichkeit, dass es transformiert, also dass es umgewandelt wird, dass das quasi gar nicht mehr so, wie soll ich das sagen? Ich will das erklären. Auf einer Energieform, ja. Ihr saugt das erstmal innerlich für euch auf und baut das dann für euch selbst um. Und dann verbrennt, hinterher werft ihr das einfach alles ins Feuer, dass das quasi teilweise sich einfach auch auflöst, also vernichtet wird, ja. Und dann was Neues aus dieser Asche entsteht. Und das ist auch wirklich Asche gemeint, also das ist wirklich radikal hier. Das ist wirklich eher so wie ein Untergang auch. Also da ist nichts mit, ich breche den Kontakt ab oder so. Irgendwas soll richtig zerbrechen. Und ihr so, deshalb liegt das ja im Alltag, ihr macht das irgendwie an falscher Stelle, gar nicht so, wie das eurer Pyramide fordert, also eurem Fundament. Das schadet eher so, wie ihr das jetzt gerade macht, eurer Pyramide. Ja, gucken wir mal am besten nochmal, was im Schatten selbst liegt. Ah ja, genau, ihr hattet die Ahnen auch mit drin. Die Ahnen, das ist euch nicht bewusst. Es ist teilweise, wie soll ich
sagen, im Schatten liegt, noch in eurem Schatten selbst. Was nicht sterben, also teilweise im Schamanismus ist, also der Westen natürlich die Richtung, wo was sterben soll, aber nicht in dem Sinne, aber auch was im Schatten liegt, ja. Hier ist es eher das Schatten selbst und der Tod, also der Tod ist in dem Sinne gemeint auch wieder eine Transformation, ja. Also ich nehme die Ahnen hier jetzt gar nicht, die wollen euch auch helfen. Das ist einfach etwas, was bei euch im Schatten liegt. Also das ist ein Überlebensmuster, was ihr von euren Vorfahren übernommen habt, was ihr anwendet. Was aber, ja, es gibt ja so Bewältigungsmechanismen oder Abwehrmechanismen. Und das ist das. Das ist irgendeine Gewohnheit, die im Schatten aber liegt, also die euch unbewusst ist. Und wo ihr dann selbst zu passiv seid. Also ihr macht es einfach so, ohne jetzt zu hinterfragen. Und das soll umgewandelt werden und sterben. Das ist erstmal grundsätzlich. Und im Norden, also die Weisheit, die euch fehlt, aber auch alles, was auf familiäre Bande bezogen ist. Also ja, die Ahnen, Pakal auch noch 12. Ne? Also wir haben wieder die 3. Also es ist sehr viel Fortschritt möglich. Es sind so viele 3. Und Wachstum, aber das muss gefüttert werden. Aber es ist ja vor allem also Finsternis habt ihr, das heißt Gefahren, also wie man mit Gefahren umgeht, das ist euch aber gar nicht bewusst. Ja, genau, die Gefahren, die auch euer Fundament gefährden. Und auch Warnungen darüber. Okay, nochmal die 28. Ja, es ist ein karmischer Zyklus auch. Also es ist ein Zyklus quasi von den Ahnen auch mit teilweise. Also ein Zyklus, der immer wieder dann auch gemacht wird. Und im Osten, was eigentlich reinkommen möchte, was aber auch Opfer fordert. Ich meine, die Opfer sind ja eigentlich klar. Der Maisgott, ja, genau. Ich habe gerade gedacht, das hat so eine materielle Note. Also in dem Sinne, dass es ganz viel darum geht, um Ressourcen. Ob es jetzt körperlich ist, in Fülle, quasi das genau, dieses ist ja verunreinigt, euer klares Licht und dadurch verunreinigt ihr also quasi selbst euer materielles Leben. Also mit Materie ist alles möglich gemeint. Gegenstände, die ihr besitzt, Kleidung. Geld ist jetzt hier irgendwie eher weniger angesprochen, aber es ist eher so Besitz. Ich weiß nicht, warum Geld nicht, aber das ist so der Maisgott, genau. Also ich sage nochmal Hunal 6. Genau, es ist Venus-Energie. Also es geht eher so um natürliche Fülle in der Materie. Also genau, es ist ja auch euer eigenes Fundament gemeint. Es ist gar nicht so äußerlich gemeint. Es ist was ganz Persönliches, was irgendwie mehr Materie auch benötigt, also quasi in der Materie mehr Raum haben möchte, also in dem Leben, ja. Auch in Handlungen, dass man sich darum kümmert, dass man das legt. Also ich habe hier ganz viel, nicht nur Körper, aber auch so Gegenstände, einfach Gegenstände, vielleicht auch Pflanzen, also sowas halt irgendwie, irgendwas will gepflegt werden, aber auch aktiv. Also ich muss noch mal kurz bei Finsternis gucken, weil es gibt 2 Finsternisse. Also Nacht, ne? Ist damit gemeint. Öffnung der Geisterwelt, eine Zeit der spirituellen Nähe und Offenheit. Genau, dass ihr euch selbst da wieder in diese Reinheit bringt. Finsternis kann viel Falsches verbergen. Ja,
Spiritualität, Trennung. Die Nacht verkörperte jene Zeit, in der die Geister aktiv waren. Träume galten als Erinnerung an die nächtlichen Wanderungen und als Hinweis auf die Geister, denen man im Schlaf begegnet war. Als Fixierer. Akbal zeigt, dass sie nun die Geisterwelt, ihre eigene spirituelle Mitte fast erreicht haben. Das ist aber die Weisheit, die euch fehlt. Und es ist auch nochmal umgedreht, also es ist subtil. Dies ist die Zeit, über den von ihnen gelegten und zurückgelegten Weg zu meditieren. Genau, ihr müsst mal in euch gehen, genau, und das machen und gründlich nachzudenken. Vorsicht ist geboten bei dem, was wir vor uns, über uns verbergen. Die Zahl 3 deutet an, dass die Energie gerade ausreicht, um die Dinge in Bewegung zu setzen. Ohne zusätzlichen Impuls wird es schwierig. Ich hoffe, ich kann euch den zusätzlichen Impuls hier geben. Okay. Ja. Geisterwelt. Mal sehen, was da noch in den anderen Karten kommt. Ich lese jetzt noch mal kurz die Zusätze. Was vielleicht noch wichtig ist, Pyramide. Genau, die war doch die Vergangenheit. Mein Gott, die Verbindung. Vergangenheit. Genau, also es ist wieder, genau, nach innen gehen, überall das Vergangene reflektieren ist die Info, die ihr braucht. Weil da möchte was Neues reinkommen als Fülle und als Materie so. Und dafür muss was abgeschnitten werden. Um eine sichere Zukunft zu gewährleisten, ja. Und die ist da, die sichere Zukunft mit dem Weißgott. Auf jeden Fall. Das möchte reinkommen. Und ihr wundert euch, glaube ich, warum das nicht reinkommen kann. Als Einflusskarte. Welche Entscheidungen Sie jetzt auch treffen. Sie können sicher sein, dass Sie eine felsenfeste Grundlage haben. Doch seien Sie gewarnt, dass Pyramiden zerfallen, wenn man sie vernachlässigt. Ja, das sage ich ja. Um irgendwas muss sich auch gekümmert werden. Das ist hier irgendwie drin. Stabilität, Starrheit. Ja, nochmal überdenken, was abgeschnitten werden soll, worum sich gekümmert werden soll. Euch ist nämlich nicht bewusst, dass im Schatten irgendwas als Muster mit den Ahnen liegt. Wir gucken nochmal genau. Wir alle kommunizieren in gewissem Sinn mit unseren Vorfahren. Unsere Wesenszüge und Fähigkeiten, unsere Glaubensvorstellungen und Lebensmuster sind in weiten Teilen des Produkts all dessen, was uns voranging. Diese Einflüsse müssen Sie unbedingt nachspüren, denn Sie stehen bald vor einem bedeutenden Episode oder einem Konflikt, der diesem unmittelbar entspringt. Die Herausforderung besteht darin zu unterscheiden, welche Einflüsse hilfreich sind und welche nicht. Ja, und hier ist auf jeden Fall, die Ahnen helfen euch. Vielleicht wollt ihr auch für die einen Altar oder sowas aufbauen. Also irgendwie das vielleicht auch nochmal pflegen. Irgendwas. Naja, die haben wir noch auch genug andere Karten. Ja, weiß Gott, mal gucken. Materielle Ernährer. Die Karte der materiellen Unterstützung ist ganz auf Materielles ausgerichtet. Dazu gehört auch Heim, Arbeitsplatz und die materielle Unterstützung durch Familie und Freunde. Sie verweist auf die Bereitschaft der Menschen in ihrer Umgebung, ihnen in dieser Zeit materiell zu helfen. Haben Sie also keine Angst, um etwas zu bitten. Das kommt rein, aber anscheinend bittet ihr irgendwie die Falschen oder so. Ich weiß nicht. Mit dem Feuerstein hier, da muss irgendwas erst weg. Bei allem Verzicht auf falsche Zurückhaltung müssen Sie aber auch darüber klar sein, dass Sie das Erbetene auch wirklich brauchen. Genau. Da sollt ihr nochmal gucken. Wegen dem Pyramide, also mit dem Fundament. Das, was man erhalten hat, soll man flecklich behandeln. Und sonst gehen die Hilfen ja auch wieder weg. Ob es jetzt Menschen sind oder andere Sachen, ja. Gucken wir mal kurz den Feuerstein, ob da vielleicht noch was ist, was ich nicht wahrgenommen habe. Tageskarte, Zahlenkarte.
Als Fixierer, sie tragen überflüssige Last mit sich rum, ja. Das wisst ihr auch, weil das liegt hier nicht unbewusst. Was unbewusst ist, ist, dass das im Schatten irgendwelche übernommenen Sachen sind, Verhaltensmuster eventuell. Und ihr gar nicht wisst, wie ist das hilfreich oder so. Abwehrmechanismen, ja. Bekomme ich hier so Abwehrmechanismen, Überlebensmechanismen, irgendwas, Gewohnheiten. Und im Norden ist auch nicht bewusst. Das ist irgendwie was ganz anderes, als ihr eigentlich denkt, so. Mit einem sauberen Schnitt etwas aus ihrem Leben zu entfernen. Nicht langsam, nicht loslassen, radikal abschneiden, habe ich ja gesagt. Etwas Abgeschnittenes ist für immer fort, also Vorsicht. Die Zahl 13 als Fixierer ist mehr als ein Indikator für die Stärke der Energie. Sie ist die Energie selbst. Ja. Im Alltag. Aber euch fehlt Weisheit dafür über die Finsternis. Das ist die Achse Nord-Süd. Und wenn ihr das erkennt und umformt mit den Ahnen, dann kann auch über die Ahnen mehr reinkommen, was euch nährt und füllt. Und auch diese Muster können so angewendet werden, die ihr gelernt habt, also wieder genau in die Reinheit gebracht. Es ist einfach verunreinigt, ja. Und das sollt ihr abschneiden, dieses Verunreinigte. Zurückgelegten Weg, meditieren und nachdenken. Ihr wisst nicht, dass ihr darüber nachdenken müsst und dass das die Weisheit ist, die euch fehlt. Und auch, dass das eure Vorfahren zu wenig gemacht haben. Weil das sind auch, das liegt dann wahrscheinlich in der Familie. Genau, und ihr braucht diesen Impuls, weil das ja einfach in der Familie liegt. Okay, wir gucken weiter. Was ist trinken? Ach, ich habe so schnell gesprochen. Aber ich mache heute, glaube ich, schneller. Gucken wir mal. Okay, hier soll eine Geschichte erzählt werden. Was eure Ahnen euch erzählen wollen. Ja. Genau, die Königin der Regenbogen. Also auf den Kopf, ja. Vier Regenbogen auf dem Kopf, darunter als Spiegel. Genau, irgendwas nimmt dieses reine Selbstbewusste und dadurch auch die Lebensfreude, Freunde, neuen Regenbogen. Also, ich will ja nichts sagen, aber ihr seid irgendwie extrem Angriffen ausgesetzt und das spiegelt die Sonne. Das heißt, ihr seid auf jeden Fall bewusst, dass ihr angegriffen werdet oder da war ein Angriff. Darunter liegt die Sonne auch eigentlich unter diesen Angriffen. Aber ihr guckt ja nur auf diese Angriffe. Der Turm. Einsturz nochmal. Roter Donner. Nochmal Feuerthema dann mit roten Donner. Und das Rad des Schicksals, ja. Ja, das ist euch auch klar. Aber euch ist nicht klar, dass das sehr viel mit euch selbst und eurer Lebensfreude zu tun hat. Genau, und dieses Thema wurde auch von den Ahnen irgendwie übersehen. Also, oder dieses Muster in der Familie ist das so. Weiß es noch nicht genau mit der Königin der Regenbogen und der 4 Regenbogen.
wie das heilen kann. Mal gucken. Erstmal nochmal hier die Himmelsrichtung. Jetzt mache ich mal dazu. Das sind jetzt die Zwischenhimmelsrichtungen. Noch 3. Zwischenhimmelsrichtungen, Südwest, Ruin, ja. Ruin, 10 Schwerter. Ihr wisst das. Aber so halb. Also Südwest, es ist halb in euch und halb im Alltag, ja. Ihr wisst das. Also jetzt wahrscheinlich Virtur 3 Stäbe. Südosten. Ja, ihr wisst gar nicht, was ihr braucht, so richtig. Also being out of harmony with the situation, difficulty and finding the point of life or in discovering with the goals. Ja. Ja. Nordosten, Leere. Es ist frei. Genau, eine Information fehlt euch auch, dass ihr weitergehen könnt und das spiegelt sich auch hier. Das ist da, ja. Nordwesten. Das liegt in euren Schatten. Hier, dieses Schöne. Und das ist die Achse hierhin. Also zu dem, dass ihr wisst, wie das eingesetzt werden soll oder wie ihr das nähern müsst im Alltag, aber auch so. Und diese Leere ist mit der Achse mit Ruinen. Das heißt, diese Leere, darüber muss sich auch klar gemacht werden oder Weisheit, was ihr überhaupt damit anfangen wollt, so. Weil das wurde nie gemacht. Was euer Lebensfunke ist, innerlich, was eure Lebensfreude ist, was eure Vision ist von der Zukunft, so oder von Leben an sich. Gucken nochmal, da möchte ich nochmal Ergänzung, da und vielleicht nochmal mit der Finsternis. Ja, Isis, Daughter of Swords in the South, also Tochter der Schwerter im Süden. Ja, es möchte was mit Klarheit genährt werden hier. Und das ist lustig, dass der Süden im Norden liegt. Also geht es um eine Weisheit, Klarheit über euren Alltag, also aber auch, was euch vielleicht nicht mehr dient. Welche Geschichte und dass das quasi, genau, dass diese Lehre ersetzt wird mit dem, was eure Pyramide ist, was eure Stabilität ist, worauf ihr das dann aufbauen könnt, weil es geht darum, dass ihr euer eigenes Fundament auch schafft, so. Nochmal Lehre, genau.
und das auch nährt. Mutter der Kelche im Norden. Ja, die liegt auch nochmal im Norden. Ja, ihr wisst auch, wie ihr das nährt, nur ihr müsst euch nochmal diese Vergangenheit angucken. Genau, es geht auch um Gefühle quasi und die wurden irgendwie verdrängt, weil die Nord-Süd-Achse komplett verdrängt wurde. Es gab immer nur bei euch diese Ost-West-Achse, also dieses Aufstehen, Schlafen, Aufstehen, Schlafen und dann den Alltag vielleicht noch so ein bisschen sehen, aber diese Verbindung von Nord und Süd ist irgendwie weg. Und genau, weil das Feuerelement irgendwie durch diese Reinheit und die Nährung dessen über Gefühle fehlt oder nicht klar ist. Ja, wir gucken noch mal weiter, was hier, wie denn dieses heilen kann, das Ahnenthema. Positivität, Studentenblume, Löwe Energie, Sonnenenergie, das haben wir ja auch nochmal. Also hinter diesen Selbstzweifeln ist Sonne. Also dass ihr da nochmal hinguckt, über die Vergangenheit, dass ihr das vielleicht aus anderen nochmal richtig hinguckt. So bekomme ich das. Also Sonne drauf scheint. Also euch selbst positiv gegenüber. Ja, dann kommt auch Heilung. Das liegt ja auch eigentlich. Widder aktiv nochmal, Geranie. Ja, das Schicksal gibt euch Heilung durch diesen Zerfall. Dass man trotz des Zerfalls und dem, was man abschneidet und diesem Ruin positiv ist, weil halb ihr wisst, dass da was zerfallen muss und so halb liegt das bei euch im Schatten. Was dann noch hintersteckt, hinter diesem Zerfall, das ist nur halb. Und wenn ihr diesen Zerfall versteht und in euch geht und ihr alles betrachtet, Vergangenes auch, weil der Westen ist auch so ein bisschen Vergangenheit, betrachtet ihr das besser. Genau, hier nochmal. Gucken, wo ich euch hinlege. Hinepupu, also von Neuseeland kommt Maori. Die starke Frau, innere Freiheit stärkt Selbstvertrauen. Ja, innere Freiheit, das ist ja die Königin der Regenbogen. Vor allem aktiv, ja. Und Selbstvertrauen ist sie auch. Über die Handlungen vor allem. Und das wird genährt auch über Selbstvertrauen, was die Gefühle betrifft auch. Und die Klarheit. Also es ist alles hier weiblich einfach. Ja, weil es um Erhalt geht eurer Pyramide. Innere Stärke, innere Freiheit stärkt das Selbstvertrauen. Das ist auch der Feuerstein. Ja, dann kommt das hier rein. Dann kommt Niere rein, dann kommt Overflowing rein, also 3 Kelche, Überfluss. Von, genau, dann auch indirekt hängt da diese Lebensfreude ran. Was haben wir noch? Auraki, der verzauberte Berg, bleib im Augenblick und sei achtsam. Ja, dann, das ist auch ein bisschen die Weisheit, die euch fehlt, dass ihr dann auch den der verzauberte Berg, euren Stern erkennt, hier dieses Reine und das einfach erstmal wieder findet und auch seht, ja. Okay, gucken wir nochmal. Genau, Frangipani haben wir wieder, der kam letztens schon. Flügel im Land der Sinne und der Besinnlichkeit. Garten der Meditation, also genau, in euch gehen, zurückziehen, die Vergangenheit betrachten, ihre Schatten betrachten, da Licht ins Dunkle bringen. So ist es hier
Wunderschön gehört mit Rausch, Zaubervögel in meinen Blütendächern wohnen. Der verzauberte Berg. Irgendwie so Zauber, also ja, dass ihr, euch fehlt diese Kleid, dass ihr so ein bisschen das braucht. Diese Magie des Weiblichen, ja, vor allem. Der Blumen, der Natur, der Elemente, der Vögel, die zwitschern. Ja, jetzt kommt das auch ein bisschen klarer, genau diese Reinheit wieder zurückzubekommen. Und das, was ihr abtrennt, das ist ja dann, wird ja transformiert. Das heißt, es geht wieder an seinen Platz zurück. Ich sage das jetzt auch nochmal extra, damit ihr keine Angst haben müsst. Und dann macht ihr das auch mit der Intention. Bei der Karte steht zwar, das kommt nicht zurück, aber das ist ja auch okay für euch, ja. So wie es geht halt zu seinem Platz, wo es eigentlich hingehört, wo es wieder Gleichgewicht schaffen kann. Weil, genau, wir haben ja auch Orange ganz viel und Rosa mit dem Wasser zusammen, ja. Irgendwas, was eure Seele auch sehr wärmt. Mit der Sonne. So, jetzt gucken wir nochmal. Welche Information wird noch gebraucht? Wir gucken jetzt einfach nochmal, welche Informationen gebraucht werden. Die Zeugin, ja, haben wir nochmal. Beobachten. Zum neutralen Beobachter werden. 10, ja, das gehört zum Schicksal. Ihr sollt das jetzt beobachten und diesen Zerfall meinetwegen auch beobachten. Da liegen eure Informationen und Antworten. Sieben, 15, 18. Ich meine, Vogelscheuche ist ja auch eher passiv, ne? Genau, ihr sollt beobachten, wie so eine Vogelscheuche, meinetwegen euch auch tarnen, ja? Wenn es gefährlich wird. Für was zieht ihr denn hier in den Krieg überhaupt? Also... Okay, ich brauche noch ein bisschen mehr Informationen. Ich gucke mir die Karten nochmal an, aber... Genau, hier ist schon wieder einer, der was aufbaut. Also ihr geht da irgendwo mit anderen mit, obwohl ihr da hier an dieser Pyramide bauen wollt und an euch. Also lasst es doch, schneidet das einfach ab. Kommen wir nochmal hier. Surrender to wonder and awe, ja. Gib doch mal diesen Wundern nach und diesen Magie. Jeden Moment, das ist hier doppelt einfach. Bleib im Augenblick und sehr achtsam. Ein Gefühl dafür bekommen, der Wunder des Lebens. Ja, hier ist vielleicht so ein reines Überleben oder so. Surrender to non-action. Also nachgeben, einfach gar nichts zu machen. Das liegt ja auch übrigens nochmal, ne? In euch gehen, beobachten. Also klar, ihr sollt das aktiv dann abschneiden und so, ne? Aber es ist ja, um das zu erkennen, müsst ihr einfach gar nichts machen. Und in die Vergangenheit betrachten oder was auch immer ihr was ihr betrachtet werden wollt. Warum ist euer Selbstvertrauen so wo ist die Positivität? Wie eine Vogelscheuche euch meinetwegen auch dahinstellen und euch tarnen. Ich weiß nicht. Genau, und das sind schon wieder Vögel. Also
Also ich habe hier so ein bisschen so auch Natur, also now is the time to be still and not act. Genau. Einfach atmen und auf die eigene Kraft fokussieren. Let others come, also lass andere zu dir kommen, ja. Also lass doch diese Armee einfach wegziehen da. Und dann kommen neue. Und auch alles blau und orange schon wieder. Überwinde dich. Manchmal musst du Brücken bauen zu Menschen, die dir etwas bedeuten. Wenn du es aus Angst vor Ablehnung nicht tust, könnte eine Freundschaft verloren gehen. Ja, das hat die Karte ja auch gesagt, ne? Also nochmal gucken. Also oder der Maisgott, die Unterstützung, die gebracht wird, man muss sich auch darum kümmern. Aber genau, hier ist auch dieses, es wird immer wieder in den Krieg gegangen und dann wird es kaputt gemacht und dann wird es wieder aufgebaut. Ja, und da liegt auch die Lebensfreude übrigens. Oder eher Erfüllung, also so Reisezeit. Jetzt ein wunderbarer Moment, um eine Reise zu planen oder spontan eine zu unternehmen. Deine Seele sehnt sich nach frischem Wind. Ja, nochmal vielleicht in der Reise. Genau, als Vogelscheuche halt auch vielleicht. Also quasi müsst ihr ja keinem sagen, so, ne? Vielleicht wird das schwierig, aber ein Ausflug in die Natur könnte das ja auch sein. Wonach ihr euch sehnt. In dem Sinne, was euch vielleicht gar nicht bewusst ist, so dass vielleicht einfach dann losgehen und beobachten. Oh, wo ist denn hier so ein Moment des Wunders? Wo wundere ich mich, wie schön etwas ist, oder staune ich drüber? Und das sind die Nährstoffe, die eure Pyramide auch dann braucht. Jetzt gucken wir nochmal, was noch rein will. Solarplexus Chakra Shakti. Tangerinquarz. Schon wieder orange. Ja, es ist ja diese Königin der Regenbogen. Selbstvertrauen, positiv, Selbstbewusstsein, Selbstsicherheit, was eure Pyramide auch nährt, also was den Brennstoff auch liefert, ja. Und das ist ja, es liegt hier auch, das ist wieder orange. Das ist etwas, worüber ihr staunt und euch wundert, also was ihr irgendwie vergessen habt. Das meine ich ja, dieses reine einfach, irgendwas findet ihr schön, wunderschön. Mal gucken, was die Seraphim sagen. Himmlisches Wesen. Du bist ein himmlisches Wesen ohne Flügel, lasse dich führen im Innen und im Außen. 26,8. Ja, ihr habt ja hier also diese Geisterwelt, ne? Also das ist ja schon etwas fortgeschritten, ne? Und das sind auch Fähigkeiten eurer Ahnen, die ihr dann entdeckt. Ich bekomme jetzt nicht so Zeichen lesen, aber so mit Vögeln vielleicht irgendwas kommunizieren. Blumen. Wo auch immer hier euch hingezogen wird. Innere Freiheit stärkt dein Selbstvertrauen. Ja, die führen euch dahin zur Freiheit. Und ihr wisst auch dann, wenn die euch führen, soll ich euch sagen. Also so,
Genau, ihr sollt ja auch nichts machen, lasst euch einfach führen. Das klingt jetzt einfach, aber ich sehe jetzt gar nicht, dass das nicht ist, weil ihr seid ja schon halb da. Also ihr müsst ja eigentlich nur was herausfinden. So, the Crystal Path, Mineral Spirits, Crystal Beings. Nee. Ja, da ist ja noch mal ein Weg zu einem Kristall. Das ist euer reiner Kristall. Der Weg zu dem reinen Kristall. Zu eurer Reinheit, zu euch, was euch innerlich nährt. Vor allem gefühlsmäßig, über die Gefühle, über das Staunen, über den Zauber. Was euch indirekt dann selbst Vertrauen gibt. The Path of the Gods. Die Pfade der Götter. Entscheidungen. Treffen. Zukunftsplanung. Jetzt habe ich ja darüber, was wollt ihr überhaupt? Also wie möchtet ihr euer Leben gestalten? So, da fehlt so ein bisschen die Klarheit. Und ihr habt vor allem was ganz anderes eigentlich. Irgendwas steht dem halt schon komplett im Weg, ja. Gut, dann gucken wir nochmal astrologisch, was es vielleicht noch Informationen gibt. Jupiter, Ideale und Werte. Ja, das liegt im Süden. Also da sollt ihr nochmal gucken, was abgetrennt werden soll, was erneuert werden soll. Was überhaupt meine Ideale sind. Und meine Werte sind, die meine Pyramide braucht. Genau, wie ich die im Alltag nähren kann, wie ich den Alltag gestalten kann, weil es ist ja auch hier nochmal Entscheidungen treffen, Zukunftspläne. Merkur, Verstand und Sprache. Das auch kommunizieren, auch wenn dann etwas, ja, dass ich das nähren möchte und das andere nicht möchte. Das meinte ich ja mit Aussprechen. Genau, das dann auch kommunizieren ist dann der Schritt, sobald es erkannt wurde. Jungfrau. Genau, nochmal sortieren. Aussortieren, damit ihr diesen Feuerstein benutzen müsst. Genau, diesen Feuerstein benutzen, an dem euren Idealen und Glaubenssätzen, Werten, Weite aber auch, also wie ihr euch, genau, wie das quasi aufblieben möchte, daran. 9. Haus, Lernen und Glauben. Ja, es ist schon wieder dieses Reisethema. Auf einer Reise nach innen, ja. Also selbst wenn das zerstört wurde, ja, diese Pyramide, einfach dann das abschneiden, was dem im Weg steht und nochmal aufbrechen an das, was, und so wie ihr das glaubt und lernen wollt, euren Kristallweg, ja. Euren inneren Kristall nähern, euren inneren Kristall erkennen, eure Reinheit erkennen. Weil das 9. Haus ist ein sehr reines Haus auch. Und es ist wieder das Haus der Ideale. Und was ich entdecken möchte, vielleicht auch innere Freiheit, das ist, ja genau, und dann auch noch Solarplexus, ja, das ist dieses Selbstvertrauen irgendwie, das möchte rein. Das möchte alles rein. Okay, vielleicht als letztes noch 3. Haus, Kommunikation und Interaktion. Mit euch selbst kommunizieren ist hier vor allem. Dann das andere, mit anderen das abtrennen. Beobachten. Und geschehen lassen. Und mit denen reden, genau, überwinde dich, wo ihr mit was aufbauen sollt, mit denen, ja. Und das auch nähren.
aber alles andere weg. Das haben eure Ahnen nicht gemacht. Die haben die anderen vernachlässigt. Also das war dieses Muster, nur das, was jetzt überlebensnotwendig ist. Oder was, ich weiß nicht, irgendwie sowas. Also, ich ziehe noch mal eine letzte Karte. Ich hoffe, das waren jetzt alle Informationen. Ich denke schon, ich komme jetzt nicht so, eigentlich wisst ihr jetzt. Dieses Orange, vielleicht auch wegen den Kristallen, was Orangenes kaufen oder eine Blume oder ein Edelstein, der orange ist. Also ein Quarz, der orange ist, gefärbt oder Atempause. Wir brauchen Atempausen, damit unsere Seele ihren Glanz behält. Das ist schon wieder so orange und sonnenmäßig. Genau, diese Pausen nähren eure Seele und die auch so, wie sie eure Seele nähren machen. Jetzt nicht, weil irgendwer was gesagt hat, das so machen, sondern hier ist ja eher beobachten, in die Magie der Welt gehen oder was auch immer magisch euch verzaubert. Ich habe eher draußen, was könnte vielleicht auch bei einigen sein, weil es immer wieder dieser Weg ist. Kann natürlich auch sein, dass jemand sich zurückziehen soll und was anderes gucken will, aber die Sonne will ja auch reinscheinen. Also was auch immer für euch sinnbildlich diese orangene Farbe ist und wie das reinkommt. Was gibt euch Wärme oder stärkt euer Selbstvertrauen? Aber das kommt eher durch etwas, was euch verzaubert. Auf innerlich, ja, was innerlich was mit euch macht. Atempausen, es soll aber auch erkannt werden. Also das fehlt euch irgendwie, diese Pausen, dass ihr was betrachten könnt, weil das Betrachten liegt hier ganz oft. Im Augenblick bleiben ist ganz oft, genau, in sich gehen, Vergangenes betrachten, da Licht hinbringen. Hier ist noch was. Man ist nie zu klein, um großartig zu sein. Ja, irgendwas hat ja auch euer Selbstvertrauen, aber darunter liegt was. Ja, ich lasse das jetzt mal so. Lass das nochmal zusammen, denkt an die Atempausen. Also nochmal die Gänse. Die ziehen auch in den Süden, also die Aufmerksamkeit ist auf jeden Fall hier mehr auf den Süden gerichtet und im Schatten liegt euer Selbstvertrauen und aber in euch, ja, und eure Heilung und eure Freiheit. Und da muss das etwas zerbrechen muss, damit das Schicksal, das hat schon angefangen. Und dass man kommunizieren, mit anderen interagieren will und das beobachten möchte. Genau, das Thema ist, wie gesagt, eure eigene Pyramide und euer eigenes Fundament. Und die Weisheit im Norden, die kommt über Gefühle, über Solarplexus, also über was euch verzaubert, also das ist so ein Zusammenspiel von Gefühlen und Selbstvertrauen. Und Treue euch selbst gegenüber. Und Nichtstun liegt hier nochmal, das ist eher fühlen, beobachten, dass man geführt wird.
von eigenen inneren Reinheit und Kristallen. So, darauf kann die Pyramide aufbauen und eure Ahnen kommen dann auch rein und helfen euch. Die bringen euch das Potenzial, um den Stern hier, euren Traum zu erfüllen. Die haben das auch und das liegt zu sehr im Schatten und das möchte reinkommen. Ja? So, ich hoffe, ich konnte euch helfen. Ich lasse die Kerze noch für euch brennen. Ich sage jetzt mal zu eurem höchsten Wohl und zum höchsten Wohle aller im Einklang mit allem, was ist. Und so, dass wieder alles an den richtigen Platz ist und sich alles auch auf dem Weg ergibt, was vielleicht jetzt noch unklar ist. So, viel Spaß und Erfolg dabei und ich hoffe, ich konnte euch helfen. Gut, jetzt haben wir Stapel 2. Ihr hattet auf jeden Fall den Sonnenwenden-Kräutertee. Und ich fand ganz interessant, was da steht. Lange Tage, laue Sommernächte, blühende Wiesen und kühle Seen. So genießen wir den Sommer. Monate später, Kerzen und Feuerschein sorgen an dunklen Abenden für heimelige, ich wusste gar nicht, dass es das Wort gibt, Behaglichkeit. Träumen Sie sich an ein gemütliches Lagerfeuer und erleben Sie mit jeder Tasse von diesem Tee eine kleine Auszeit vom Alltag. Ja. Okay, also wie ich das ihr braucht auch eine Information, die es im Außen so nicht gibt und die ihr auch nicht findet, die ihr eher bekommt in einer Auszeit. Aber das hat so ein bisschen was mit der Sonnenwende zu tun. Ich weiß gar nicht mehr, wann die war. Könnt ihr mal nachgucken. Die Wintersonnenwende, also nicht die, also die quasi von Herbst. Ist das Herbst-Äquinokuli? Oder nach dem Sommer die Sonnenwende. Quasi. Ja. So. Und ich habe diesen Tee auch für euch aufgebrüht und ich trinke den auch nachher. Kurz den Beutel raus. Und dann lese ich noch eure Tasse, ja. Was da so drin ist. Und ja. Ich weiß nicht, also ich trinke das halt. Die Tasse ist ultra heiß. Ja, die Tasse ist aber echt schön. Das wollte so eine kleine chinesische Tasse sein. Mit einem Vogel. So. Trinke ich mal nachher, ein bisschen kühler ist. Ich kann die gar nicht anfassen. So, auch bei euch. Das hatte ich bei eins schon gesagt, aber hat ja nicht jeder eins geguckt. Schon wieder die Gänse. Ja, heute ist es auch extrem warm für Winter. Beziehungsweise November. Gut. Und die Gänse fliegen langsam in den Süden. Also, ja, euer Stab. Also ich habe auf jeden Fall, mir wurde gesagt, das habe ich bei Stapel 1 ein bisschen besser festgestellt. Ich soll heute ein Legesystem legen. Und ich dachte erst, es ist das Maya-Legesystem, aber es ist auch die Basis des Maya-Legesystems.
das ist ein bisschen so ähnlich wie ein keltisches Kreuz oder ein Kreuz und ein schamanisches Medizinrad. Und es ist bei mir jetzt so eine Mischung. Aber die Grundlage ist das halbe quasi Maya-Medizinrad. Und ich habe schon mal gesagt, ne? Also es wollten heute extrem viele Karten kommen. Also das ist wirklich viel. Ja, an Informationen, die jetzt gebraucht werden. Zum höchsten Wohle aller des Ganzen. So, und also ich habe bei euch auf jeden Fall, ist da so eine Schwere, die sich über die Sonnenwende so ein bisschen eingeschlichen hat. Wo ein inneres Thema ungeklärt ist, aber ihr denkt, ihr müsstet das die ganze Zeit im Außen lösen. Das ist so allgemein. Aber wir gucken jetzt mal, was also das ist Einflusskarte, nördlicher Fixierer, östlicher Fixierer, westlicher Fixierer, südlicher Fixierer. Okay. Ja, so bisschen angespannt seid ihr. Und bei euch habe ich schon wieder so viel durch. Und Feuer, was irgendwie kanalisiert werden möchte. Was sich anstaut und dort kommt so ein Druck, so ein. Das kenne ich sehr gut. Also, wir gucken mal, welche Informationen gebraucht werden. So, jetzt. Okay. Ja, mit dem Tee vielleicht auch solltet ihr einfach mal trinken. Also ich achte in Zukunft auch darauf, weiß nicht, ob ich das jetzt erzähle, das Teewasser, was ich verwende, dass das auch Quellwasser ist. Also das, was ich in den Wasserkocher tue. Versucht das vielleicht mal, weiß nicht, jetzt ist das für einige wichtig als Information, dass das auch, oder ihr eine Zeit lang mal auf dieses Hahnwasser verzichtet und eher Quellwasser nehmt. Oh, ich krieg gerade einen Hitzeschock, tut mir leid. Vielleicht habt ihr auch viel Feuer, ja. Oder was, oder bei euch stört sich innere Hitze an. Wir gucken mal. Mit dem Tee, aber ist eigentlich eher das Gegenteil. Ja, wahrscheinlich diese. Könnte man das jetzt anfassen? Bin gespannt, was passiert, wenn ich das trinke. Bitte, ich rate davon ab, das zu machen, weil bei mir ist das was anderes so. Ich übernehme die Verantwortung dafür, dass ich dann diese Energie, die ich transformieren kann, für euch, die transformiere ich über meinen Körper, ja. Aber das mache ich erstens, weil das in Ordnung ist. Für mich, weil ich weiß, was ich also da machen muss. Es ist viel Verantwortung, Zeit und Arbeit, die ich dann die ich überhaupt investieren muss, ja. Und ich weiß aber auch, dass das Teil meiner Aufgabe ist und dass das jetzt zum höchsten Wohle aller gemacht werden muss, ja. Und es ist alles meine freie Wahl und ich möchte helfen und deshalb mache ich das, ja. Das ist aber in dem Moment, wo ihr das seht, ihr habt euch ja entweder in einem Gebet oder irgendwie an höhere Mächte gewandt und die haben euch jetzt eine Lösung gegeben, ja. Das heißt, ich mache das auch. Dann bin ich quasi das Medium und das Mittel, aber ich habe ja Hilfe dabei auch, ja. Aber ich wollte nur sagen, es ist auch ohne Tiefe
Weisheit darüber, und damit meine ich nicht irgendwelche Kenntnisse oder was gesagt wird oder was in der spirituellen Szene ist, sondern dass man das erlebt hat auf Seelenebene, ja? Und dass euer Körper und euer Wesen dafür gemacht ist, das zu tun und ihr das in euch tragt. Weil manche wissen gar nicht, was die da machen, ja? Wenn die Kundalini-Yoga machen, also das weiß, ich kann euch das auch rein vernunfttechnisch, unsere Welt ist viel zu sehr, ich weiß gar nicht, warum ich das jetzt erzähle, in diesem Vernunft, ja? Oder in dem also in diesem also was man denkt. Und das ist aber Schwachsinn, weil alles, was mit Kundalini und sonst was zu tun hat, ist eher auf einer Energie-Gefühlsebene, ja? Und das ist im Zusammenhang mit etwas, und es ist eine Beziehungsebene, die ihr selbst schaffen müsst. Ich würde aufpassen mit sowas, ja? Ich sag's nur, was ihr in euer System lasst. Das meine ich, ein Bewusstsein dafür, was, und auch, dass ihr innerlich auf euren inneren Kompass hört, oder ob, ich weiß nicht, warum ich das bei euch erzähle, aber ich habe ja, wie gesagt, das Gefühl, dass irgendwas passiert bei der Sonnenwende oder in einem Zeitraum. Boah, was ja auch richtig, also ich habe mit Hitze einfach jetzt ultra Probleme. Also ich habe das manchmal auch so, ne? Ich habe gerade zur Mittagszeit, aber bei euch ist das jetzt, so heute ist es, boah, wenn ich rede, das ist so extrem, dass man auch fast gar nicht atmen kann, ja? Also das ist irgend so ein richtiges Ungleichgewicht. Und das Ungleichgewicht, das habe ich letztens festgestellt, das Weibliche kennt also die weiblichen Energien, ja, die Urkraft, die Urmutter, Gaia, die Natur, die kennt alle Gesetze, also die weiß, was Gleichgewicht ist, wann etwas aus dem Gleichgewicht ist, wie man das erhält, ja, die macht das passiv. Der Ausgleich ist eine männliche Energie, aber das Wissen darüber, was man machen muss, wie es ist, also auf allen Ebenen, Gefühle, Handlung, also alles gesamt, seelisch, ja, oder in allem Dasein, ist weiblich, ja? Energie, Gleichgewicht, Fähigkeit. Ja, das Männliche hält das mit und kann ausgleichen, das ist was Aktives, ja, aber dieses Ganze kommt passiv entsteht ein Gleichgewicht, ja. Ich weiß auch nicht, was immer alle meinen, sie müssten irgendwas so Work-Life-Balance machen. Ja, das entsteht automatisch. Das ist was Weibliches, was in unserer Gesellschaft verdrängt wird. Das heißt, es wird schon wieder in einem, wie soll man das sagen? Ich weiß jetzt nicht, wie ich das euch erkläre, aber es wird auf eine männliche Art und Weise versucht, etwas zu verstehen, was weiblich ist, im Ursprung, ja? So. Und die Lösung es wird versucht, das auf eine männliche Art und Weise zu lösen. Also, das ist ein falsches Werkzeug für etwas, aus meiner Sicht, ja. Es wird alles versucht, vermännlicht zu werden, selbst in der spirituellen. Also es ist halt, die Leute verstehen nicht, dass sie in dieser Grundstruktur stecken. Die ganze Lösung, was auf Denken aus ist, auf Verstand so, was eigentlich, also es ist quasi verkehrt herum. Es funktioniert ganz anders. Und man ist so aber fest in diesen Gewohnheit, weil sich das so festgesetzt hat, ja, dass selbst die anfangen, die sagen, oh, das Weibliche ist aus dem Gleichgewicht, oh, das Weibliche fehlt in der Gesellschaft, oder du musst zu deiner weiblichen Kraft zurück, oder die Frauen müssen ihre weibliche Kraft zurück, so. Nein, das ist wieder eine männliche Art der Lösung, des Herangehens. Versteht ihr, wie ich das meine? Also es ist schwierig, das zu beschreiben, aber es ist, ich weiß nicht, warum ich das in diesem Stapel erzähle. Ich weiß gar nicht, warum ich das überhaupt erzähle. Oh, ich habe ein bisschen Angst vor der Reaktion, aber ja, ich hoffe, alle verstehen das, was ich hier sage, richtig. Will ich nochmal betonen. Obwohl, das liegt ja nicht nur an mir, ja, es liegt auch am Gegenüber, ob das so ankommt. So, aber guck mal, die Natur, ja, die macht das alles automatisch, passiv. Da muss man sich nicht einmischen, genauso wie ein Kind sich normal automatisch entwickelt. Und dieses ständige Verzerrte ist ich muss eingreifen, ich muss was tun.
Ich, Kontrolle. Es ist eher das Männliche, was aus dem Gleichgewicht ist. Weil das Weibliche so getan wird, oder das gibt es nicht, oder das vergessen wurde. So dieses, das passiert automatisch, ja. Und das sind auch andere Mächte, die das entscheiden. Nicht ich entscheide das so, ja. So, und Gleichgewicht entsteht auch, es ist eine Folge. Genauso wie mit diesem ganzen Kundalini-Zeug, das kommt automatisch. Da muss ich nicht keine Erweckung oder sowas machen, ja. Das passiert bei mir automatisch, wenn ich soweit bin. Und es ist auch, wenn man gar nicht weiß, warum mache ich das so, da brauche ich das männliche Bewusstsein darüber. Warum möchte ich das machen? Warum ist das jetzt für dich dran? Was hat mich dahin geführt? So ist es alles komplett verdreht. Und ich weiß nicht, warum ich das jetzt seit 14 Minuten erzähle, aber anscheinend ist das hier wichtig, ja? Weil vielleicht ist diese Sonnenwende, hat sich da bei euch auch irgendwas oder will sich was wieder wenden, sag ich mal. Naja, ich kann den Tee jetzt wenigstens schon mal anfassen. Guck mal, die Hitze ist schon jetzt ein bisschen... Vielleicht sollte das auch bei mir raus oder bei euch so ähnlich, oder ihr habt sowas Ähnliches, was euch richtig aufregt oder so, was eigentlich damit zu tun hat, so, warum mache ich das eigentlich, warum höre ich auf die, obwohl ich lieber die Natur damit leben möchte, im Einklang, ja. Die Gänse, die Zeichen passiv beobachten möchte, dahin ziehen möchte, wo ich will. Wenn ich in den Süden ziehen will im Winter, ziehe ich in den Süden. Und wenn ich das in einer Gemeinschaft tun will, als Gänse, tue ich das. Gänse ist aber immer auch für mich, ja, sich selbst treu zu bleiben. Es sind sehr treue sich selbst gegenüber, ja, seinen eigenen Familien, seinen eigenen Strukturen. Ja, die beschützen halt das auch. Ja, also mein Opa hat immer erzählt, die hatten statt einen Wachhund, hatten die diese Wachgans, ja, und die greifen auch Leute an, die auf den Hof kommen. Früher, ja. Ich weiß nicht, ob es das heute noch gibt, aber das war wie so eine Art Schutz. Aber muss ja jeder vielleicht selber nochmal gucken, was bei euch, wenn ihr an eine Gans denkt, oder was für euch, was da vielleicht kommt. So wenn eine Gans, nicht im Hier, im Kopf so, oh, das könnte das sein, sondern was ihr fühlt. So, das muss man auch gar nicht erstmal in Worte fassen können, sondern einfach erstmal wahrnehmen und da lassen. Und wenn ihr dem Raum gebt, dann wächst das passiv, das wollte ich damit sagen, automatisch, wenn es einfach da sein lasst. So, kurz trinken. Das war das erste Thema, wo ihr Informationen brauchtet anscheinend. Okay, ich hoffe, die waren hilfreich für euch und das war jetzt auch nicht nur mein Mitteilungsbedürfnis oder so. So, also. Oder so ein bisschen Müdigkeit drin, ne? Dadurch, glaube ich. Also, Eule 20. Tukur als Einflusskarte. Passiv, ja. Also subtil. Unbewusst, unterbewusst. Unter der Oberfläche. Möchte etwas ganz genau betrachtet werden. Das ist das Thema und das seid ihr euch nicht bewusst. Details betrachtet werden, genau hingesehen werden möchte dort. Bei einem Thema, das kann alles Mögliche sein, und das ist jetzt hier nichts Spezifisches, sondern eine allgemeine Information. Bote der Götter der Unterwelt, Verbindung mit dem Schatten selbst. Genau, was bei euch am Schatten selbst liegt, aber auch, ja, das ist ein Thema. Persönlichkeitsthema. Expansion, Einschnürung. Die Freilegung des verborgenen Selbst kann die Gesundheit oder die Repression fördern. Das meine ich. Wenn man dieses aktiv, wenn man meint, ja, jetzt ist das dran, oder man denkt, das ist dran, das meine ich, es kommt automatisch, wenn ich jetzt sage, so, ich mache das jetzt, weil ich meine, das ist dran. Das meine ich jetzt, das kann dann auch einschnüren, also Repression fördern.
wenn es der falsche Zeitpunkt ist. Und damit, das habe ich auch lange gebraucht zu verstehen, ja. Weil es einfach so ist. Weil, guck mal, wenn man was pflanzt oder so, die wachsen alle, oder wie jetzt zum Beispiel im Herbst, habe ich beobachtet. Wisst ihr, wann ein Baum entscheidet, wann er die Blätter abwirft so und wann welches Blatt abgeworfen wird? Jeder Baum, der eine wirft das dann ab, der andere dann, ja. Hat mit dem Baum an sich zu tun, das ist ein persönliches, intimes Thema. Das ist so, als Einflusskarte. Genau jetzt bestehen immense Chancen für persönliches Wachstum. Jetzt. So, nicht zu der Sonnenwende, sondern jetzt. Und das meine ich, wenn man das immer alles aufsagt auf eine männliche Art und Weise, ja, bei der Sonnenwende muss man das machen oder bei der Sonnenwende ist das oder so. Nein. Die ist so, die ist da sind solche Sachen, aber was bei euch da dran ist, das kommt aus dem Inneren, ja, und das kommt automatisch. Und wenn ihr da kein Bedürfnis, das ist dieses Erzwingen, wisst ihr, wie ich das meine? Und da war ich auch lange drin und das hat mich auch teilweise jetzt, ich bin da so kaputt gemacht, dieses Denken, irgendwas wäre falsch. Oder ich müsste irgendwas ganz Bestimmtes machen. Oder, was jetzt auch gerne viel bei, womit auch immer jetzt verkauft wird oder bei den sozialen Medien oder so immer ist, ich habe was du brauchst. Du kannst das nicht, ich kann das. Hallo? Nein. So, wenn ihr was braucht, dann merkt ihr das und dann geht ihr dahin. Fertig. Da brauche ich keine Werbeanzeige. Wenn es mir doch in Ordnung, also bei mir ist doch, wenn alles in Ordnung, also wenn ich das jetzt nicht von mir aus, dann ist es auch nicht dran. Oder weil das ist alles jetzt überlagert und das ist für persönliches Wachstum. Alles tief Verborgene, das einen unheilvollen Einfluss ausgeübt hat, kommt nun an die Oberfläche, um bewältigt zu werden. Ja, und das ist mit diesem Feuer gemeint, ja. Das muss jetzt einfach an die Oberfläche. Also ich habe ganz viel Feuer, ich möchte reden, ich möchte so. Wir gucken, was die anderen Karten sagen. Also, erstmal im Süden, im Alltag. Fledermausjagd gefahren. Das wisst ihr auch. Gefahren und Opfer. Irgendwas ist gefährlich und deshalb ist dieses Feuer da, dass ihr euch schützt, ja. Und da muss man einem auch nicht sagen, so, ja, man darf nicht aggressiv sein, man darf nicht wild sein. Nein, wenn es nötig ist und wenn euch jemand angreift und ihr müsstet das schützen, dann ist das so. Und dann muss auch niemand sagen, so manipulativ so, oh, was hast du denn? Ich mach doch gar nichts. Doch, ihr reagiert so, weil das euch angreift, ja? Und ihr euch schützen müsst. Und das hat wohl einen Grund. Und das ist natürlich, weil ihr da zu tief drin seid, ist das jetzt vielleicht extrem. Aber ja, das bringt Gefahren. Ich gucke nochmal genau. Steht für den unerwarteten leisen Tod. Es kommt nicht aus der Unterwelt, also keine Opfer jetzt direkt. Abruptes Ende, eindringliches Lehren. Ja, es ist eher hier das eindringliche Lehren mit Tukur 20. Ja, Einschnürung ist eher hier im Brustkorb. Also falls ihr, ich weiß nicht, warum ich mal dieses Kundalini-Thema habe, aber falls ihr das gemacht habt, ja, steckt das hier einfach fest, weil es der falsche Zeitpunkt war. Ich reg sowas so auf, solche Leute, die das einfach machen. Also nicht, ne? Hat ja einen Grund, dass ihr das, tut mir leid. Ja, es steckt einfach fest.
weil ihr hättet nach innen gehen müssen und dahin gucken müssen, was ihr aber nicht gemacht habt. So, und wenn ihr das macht, fließt das auch wieder zu euren Herzen. Ja? Hier sei nochmals daran erinnert, dass eine Karte des Todes nicht den körperlichen Tod meint, sondern das Dahinscheiden von Gedanken, Standpunkten, Beziehungen, Objekten, Jobs, Tätigkeiten, Diensten, deren Zeit vorüber ist. SOTS steht für das unwiderrufliche Ende. Da es unerwartet eintritt, geht es mit Aufruhr und Verwirrung einher. Dies ist die rechte Zeit, sich daran zu erinnern, dass der Schein trügen kann. Nicht jedes Ende ist unbedingt schlecht, denn es schenkt wichtige Lebenserfahrungen. Das ist im Alltag, was anscheinend die ganze Zeit verdreht wird seit dieser Sonnenwende. Ich weiß nicht, vielleicht seid ihr auch auf irgendwas sauer und wisst das gar nicht. Ja, 23 im Westen. Schenotte. Sonot. Das ist eine Öffnung zu den Kanälen der Unterwelt. Aber auch Wohnsitz von bestimmten Göttern war das damals, ja. Unterwelt ist aber eher die untere Welt gemeint. Da sind auch da ist alles Mögliche verborgen, ja. Was vor allem Gaia betrifft, eure Vorfahren, alles versteckt. Also hier ist nochmal das Unterweltthema, Schattenselbstthema doppelt. Ja, das liegt im Schatten. Und das soll sterben, dass es im Schatten liegt. Sonot teilt ihnen mit, dass sie bereit sind, sich eingehend mit dem von der Karte angedeuteten Bereich zu befassen. Am Schatten. Und was sterben soll. Oder was da liegt überhaupt im Schatten. Die Himmelsrichtung, ja, auf welchen Lebensbereich? Denken Sie daran, dass der Blick in die Tiefe auf vielfältige Weise verfälscht werden kann. Schauen Sie also genau hin, bis Sie dessen sicher sind, was Sie da sehen. Ja, das ist hier doppelt mit dem Schein, ne? Im Alltag und im Schatten. Also irgendwo hat sich so ein Schein verfestigt. Die Weisheit, die fehlt im Norden. Oder familiäre Bande, was da... Der Gott ist hier in Wandel, Hurrikan 7. Hurakan, also... Ja, was ihr radikal umbrechen sollt. Was. Oder das Bewusstsein darüber, dass das sich ändern soll, ist irgendwie gar nicht da. Führt plötzliche Veränderung herbei. Was als Desaster erscheint, kann letztlich große Vorteile bringen. Ja, auch irgendwas wird als schlecht gesehen, das nicht schlecht ist. Das liegt hier auch. Transformation, Zerstörung. Hurakan ist der Gott des Himmels. Von ihm stammt das Wetter in all seinen Spielarten, vor allem aber Stürme und Gewitter. Von seinem Namen ist das Wort Hurrikan abgeleitet, ja. Bereiten Sie sich auf größere, jähe und extreme Veränderungen in Ihrem Leben vor. Sollt ihr darauf vorbereitet werden und dafür müsst ihr tief in euch, in eure Persönlichkeit gucken. Denn nur so könnt ihr das tragen. Und nicht in außen mit irgendwas, mit Schein oder so einem Kack. Entschuldigung. Das Wort. Diese können in so unterschiedlichen Bereichen eintreten, wie Finanzen, Karriere, Beziehung, Gesundheit und Gefühle. Das liegt hier eigentlich doppelt. Im Schatten liegt, dass irgendwas enden soll. Und jetzt steht das nochmal, diese Lebensbereiche. Vorbitte für plötzlichen Wandel. Das liegt hier dreimal, dass das plötzlich ist. Habe ich ja noch nie gesehen. Dualität. Dies ist eine passende Zeit, sich an das Wesen der Dualität zu erinnern. Eine scheinbare Katastrophe, schon wieder Schein,
wird sich womöglich als wahrer Segen erweisen. Das ist ein Segen, was da passiert ist. Wer redet euch das ein, dass das was anderes ist und warum? Glaubt ihr das? Doch vielleicht muss sich der Staub erst legen, bevor ihnen klar wird, was gerade geschehen ist. Ja, das ist die Weisheit. Und das auch familiäre Strukturen und so, was euch fehlt. Ich denke mal, ihr habt das so mitbekommen, oder das wurde immer so gehandhabt, als wäre das was Schlechtes. So im Osten, was rein möchte. Grüner Mais, Ben. Ja, 38. Glyphe 13. Etwas ist unreif und das möchte Reifung. Also, es ist halt grüner Mais, ne? Es ist noch grün. Und deshalb sollt ihr auch tief in eure Persönlichkeit gucken, damit das wachsen kann, ja? Damit ihr das selbst formen könnt, wie ihr diesen Mais haben wollt. Ich lese jetzt aber trotzdem nochmal vor. Und irgendwas wollt ihr euch die ganze Zeit wehren oder das regt euch richtig auf, so. Vielleicht habe ich das auch selber, aber ich gebe das jetzt mal so mit. Durch seine Himmelsrichtung verweist Ben auf einen sehr vielversprechenden Aspekt, der in ihr Leben tritt. Ja, euch selbst, eure Unreife, was ihr greifen wollt in euch selbst als persönliche, was in euren Schatten liegt, Potenziale. Ob und wie sie darauf reagieren und dass das alles unterstützt wird durch diesen Wandel und das alles dann klar wird. Wenn es explodiert ist, ja? So dieses ist so wie echt Explosion so. Ob und wie sie darauf reagieren, liegt an ihnen. Chancen bleiben ungenutzt, wenn man sich nicht um sie kümmert. Und deshalb soll man genau hingucken. Wie muss ich mich darum kümmern? Was ist Schein, wie ich mich darum kümmern muss? Was muss ich da radikal verändern, dass ich mich darum kümmern kann? In jeder Position ist die Zahl 13 mehr als nur ein Indikator für das Maß an Energie. Vielmehr verkörpert sie die Energie selbst und steht für persönliches Wachstum. Schon wieder persönliches Wachstum. Okay, das ist ein sehr persönliches Thema. Es geht um euch selbst. Auf euch öffnen. Und noch. Okay. Ich würde nochmal genaue Infos übersehen. Was mit diesem grünen Mais gemeint ist. So, ich lese nochmal hier allgemein kurz, vergessen. Rohe, ungeformte Lebensbausteine. Kann je nach dem Willen des Benutzers für Gutes oder Schlechtes verwendet werden. Unerfülltes Potenzial, vertane Chancen. Vertane Chancen. Was möchte raus? Ich rede auch so schnell. Also, 7 der Regenbogen. Ja, sich behaupten. Irgendwie weiß man nicht so genau wo, weiß nicht, irgendwas. Der Gehängte, 12. Verkehrt herum. Als Spiegel dazu. Ja, man behauptet sich die ganze Zeit und weiß nicht wo oder warum. Und deshalb kann man sich gar nicht den Sachen hingeben oder sich selbst hingeben oder seinem Fluss des Lebens hingeben. Und man spielt für andere irgendwas. Ach, das ist der Büffel.
Und als Spiegel 8 Wasser, also doppelt 8. Gefühlsmäßig möchte was zurückgelassen werden. Ja, Unwille zu nötigen Anstrengungen haben wir noch bei der Behauptung. Genau, diese Behauptung wird falsch eingesetzt. So. Und diese Selbstbehauptung, ja. Also in den falschen Bahnen, also ich sage jetzt falsch, meine ich, sind Bahnen, also eure Bahnen wären an sich anders, die im Einklang mit euch sind. Umgekehrt, mangelnde Beständigkeit der Anstrengungen, Enttäuschung, Aufgabe vorheriger Pläne, Schüchternheit, Bescheidenheit, verlorener Erfolg. Ja, das möchtet ihr eigentlich zurücklassen. Und das liegt auf jeden Fall als Folge da drin. Der 8. Lehrzeit, Kunstfertigkeit, Lernleichtigkeit, Offenheit, Bescheidenheit, Handwerk, persönliche Anstrengungen. Genau, diese persönlichen Anstrengungen, ja, werden an falscher Stelle benutzt. Das ist hier ganz klar dieses, an falscher Stelle wird sich behauptet, dann wird an falscher Stelle was aufgebaut. Deshalb soll man nach innen gehen, so, was ist denn, warum? Also ich habe immer dieses Warum. Was soll das halt so? Diese Sinnlosigkeit so ein bisschen halt, so für euch persönlich auf jeden Fall. Also innerlich, ja. Willensschwäche, Ungeschicktheit, Unsicherheit, Unruhe, Verspätung, Nutzung der eigenen Fähigkeiten zu zerstörerischen Zwecken, ja. Der Magier verkehrt rum. Orangener Wind. Ihr habt so schöne Möglichkeiten. 9 der Blitze. Verkehrt herum. Ja, aber ihr kettet euch da an diese alten Sachen dran. Unbewusst, ja, ist das alles. Das ist jetzt unbewusst. Verleumderisches Gerede. Schande, Skrupel, Schüchternheit, sehe ich der Charakter. Begründete Furcht. Ja. Ihr seid an diesem Schein gekettet im Alltag. Das soll jetzt weggefegt werden. So, dann liegen da noch die Liebenden. Das Potenzial, was da rein will, ist auf jeden Fall ein Herzensthema. 7 der Büffel. Das spiegelt aber im Moment ein 7 der Büffel. Also das, was ihr liebt, wird ungeduldig, weil man ja nicht, also deshalb soll man richtig hinsehen mit der Eule, ja. Unvorsichtiges Handeln, Geldverlust, unkluge Investierung. Ja, es wird unklug eingesetzt. Und das möchte reifen. Richtig ausgerichtet werden, ist das Thema. Das meine ich ja immer mit den richtigen Bahnen, alles in richtige Bahnen lenken. Für euch. Deshalb müsst ihr hingucken. Und alles andere muss radikal weg, da gibt es kein Aber. Wir gucken nochmal, was die Zwischenhimmelsrichtungen sagen. Nordwesten, Südwesten, Südosten, Nordosten. Vielleicht nochmal, was im Schatten liegt, genauer. So, erstmal Nordosten. Ja, der Emperor verkehrt rum, der Herrscher verkehrt rum. Jemand sitzt auf eurem Thron. Des aktiven Handelns, ja.
der Tatkraft. Aber wenn ich das nochmal vorlese, wird es, glaube ich, klarer, wie das gemeint ist. Passion blocked, ja. Die Leidenschaft ist blockiert, die Herzensleidenschaft. Das meine ich mit dem Feuer. Schwierigkeit, sich selbst auszudrücken. Nein. Blockierte Möglichkeiten. Sensibilität entwickeln. Ja, und ihr sollt da hingucken, das fehlt euch auch an Weisheit, was die blockierten Möglichkeiten sind. Warum eure Tatkraft, was da auf dem Thron sitzt für einen Schatten, was da im Schatten liegt, was diesen Platz einnimmt und wie ihr das selbst korrigiert, wie das für euch so aussehen müsste und das dann auch alles wegfegt. Also Nordosten, was dann auch reinkommt. Ja, Arbeit. 3 Münzen. Ja, eine Weisheit auch, woran ihr arbeiten und festhalten sollt, bewusst. Das wisst ihr, also, aber ihr wisst noch nicht genau, auf was bezogen, ja. Da liegt noch was im Schatten, auch mit Alltag, was das zu tun hat. Odin, Vater der Kelche im Norden, König der Kelche. Zeichen, euer Schatten gibt euch Zeichen. Im Alltag, vor allem in Situationen. Und die möchten tiefer ergründet werden. Diese Zeichen oder diese Ahnung, die ihr habt. Hier liegen auch Runen. Und sage ich ja, es ist dieses Feuer, also dass man sich wehren will, so, das ist auch, glaube ich, ein Zeichen. Südosten, Sieg. Aber umgekehrt. 6 Stäbe. Ja, durch diesen Schein oder da, wo euch selbst im Weg steht, das muss im Alltag korrigiert werden. Dann kommen wir nochmal die Schatten. Ja, ihr geht nicht nach innen, ihr sucht nicht selbst. Der Eremit umgekehrt. Das heißt, es ist auch blockiert, dass ihr selbst so, genau, die Bahnen sind offen. Aber wie wird gesagt, die Methoden, wie ihr auf euch selbst hört, sind falsch und der Mond. Also es müsste mehr Intuition, die liegt im Schatten eurer eigenen Intuition. Hier ist nochmal eine Rune. Fische. Euer eigenes Einheitsbewusstsein liegt im Schatten. Ja, gucken wir nochmal, wie das vielleicht heilen kann. Dass man durch den falschen Herrscher, also irgendwie in dem einen Stapel war es, im ersten Stapel war es eher die Nord-Süd-Achse, aber hier ist es irgendwie, alle Achsen sind so ein bisschen verdreht. Das habe ich ja gesagt, so bis auf Nordost, Süd, West. Die ist jetzt schon klar. Also die Zeichen, die im Schatten liegen, so halb. Zeichen, die ihr bekommt und dass ihr daran arbeiten müsst, ja. Also ihr habt die Intuition und so, das ist zwar ein bisschen im Schatten verbuddelt, in bestimmten Bahnen und blockiert durch irgendwie
Methodik, nach innen zu gehen. Macht ihr das irgendwie mit anderen zusammen, anstatt alleine? Weil dieses Alleine ist blockiert. Dass ihr alleine darauf guckt und alleine euch auf den Thron setzt. Das ist hier eine einzelne Arbeit. Ja, der guckt ja auch hier so mit diesen 7 Regenbogen so auf die anderen und denkt sich so, was mache ich hier eigentlich? So, wie das sein könnte mit dem Herrscher und dem, also dass ihr selbst da Königskerze, die aufrichtige, es geht um Aufrichtigkeit dir und anderen gegenüber. Oft sind es zu Beginn nur kleine Lügen, die wir auch uns selbst erzählen. Diese wachsen weiter und schließlich wird es schwer, aus diesem Strudel wieder herauszufinden. Die aufrichtige Königskerze hilft dir zurück auf den Weg der Wahrheit. Ja, und deshalb sollt ihr der Eule da richtig nach innen gucken. Und alles andere muss halt weg. Radikal. Und das auch sagen, deshalb habe ich so auch auf Feurig geredet. Bin ich gespannt auf eure Tasse am Ende. So. Wo wollen die denn hin? Wir gucken mal. Erfüllung, Majoran. Ja, das liegt ja auch mit den Liebenden, ne? Eine Herzenserfüllung, wo genau hingeguckt werden soll, wo da Unklarheit, Schein drauf liegt. Das verbuddelt, verdreht im Zeitraum der Sonnenwende. Zwilling, also das soll kommuniziert werden, aber mit euch selbst. Oder, wenn nötig, mit anderen, die weg müssen, ja? Auf Wiedersehen. Da ist nichts anderes. Ciao. Ganz klar, die müssen weg, die sich da aufeuern, die... Guck mal, ihr müsst euch immer fragen, so... Oder das wisst ihr auch so, ihr habt ja den Mond hier, wollen die das von Herzen für euch oder sind die auch in einem Programm? Möchtet ihr dieses Programm von denen nähren oder möchtet ihr euch selbst nähren? Was möchtet ihr vor allem gefühlsmäßig nähren mit dem Mond hier, ja? Wässern, Nährboden geben, daran arbeiten. Erfüllung 15. Feuer nochmal. Wann kam die Wende in eurer Erfüllung und warum? Oder wie hat sich diese Wende verdreht oder welche Methode? Weil ich habe immer wieder so irgendein Handwerkzeug oder irgendwas wurde gemacht, was euch nichts bringt einfach. Also was soll das? Da fließt endlos Feuerenergie hin. Und Kraft und Erdenergie und Arbeit. Und Magie auch. Also Schaffenskraft, Schöpferkraft. Warum ist die da? Warum ist die am Schein gefesselt? Ja, fragen wir mal warum vielleicht. Emotion, Gurke, Krebs. Schon wieder der Mond. 4. Ups. Weiß nicht, wie das heißt. Größeren Thema. Jungfrau, Skorpion, Entschuldigung. Eine Zeit, genau, wofür setzt ihr eure Zeit ein? Eure Lebensenergie mit der Sonne. Skorpion, tief gucken nochmal. Ihr haltet fest an irgendeiner Reaktion oder Emotion, vielleicht was euch gut fühlen lasst, wo eure Zeichen und Intuition im Schatten euch eigentlich selbst vorverrannen. Ein altes, so
Reaktionsmuster so in der Art halt so. Oder was euch oder was euch vielleicht als Werkzeug gegeben wurde, so als, ja, so müsst ihr mit euren Emotionen umgehen oder sowas. Also so etwas Verdrehtes. Patupaiarehe. Das scheue Feenwesen, umarme das Fremde, ja. Euch selbst, eure eigene innere Welt. Und scheu, das ist so weit ins Dunkle gerutscht, dass das jetzt radikal genau, das ist zu weit im Schatten. Tikoka, die Süße des Lebens, genieße dankbar das Schöne im Leben. Ja, das wurde euch auch irgendwie so ein bisschen, das liegt auch im Schatten ausgeredet. Orange, Freudentänzer in sonniger Verbundenheit. Das Strahlen meiner Orangensonne. Genau, haben wir hier wieder Erfüllung, Lebensfreude. Das habt ihr auch hier ein bisschen im Norden, also was euch noch fehlt als Weisheit, weil, oder in der Familie so, was übernommen wurde, was dem im Weg steht oder was das fördern könnte. Oder was für Probleme da waren, die das vielleicht gehemmt haben, die das aber auch gleichzeitig auflösen könnten, ja. Ein Problem hat immer auch eine Lösung in sich für etwas und ihr habt das in euch. Aber ihr müsst euch auf den Thron setzen und diese Chancen ergreifen. Das Strahlen meiner Orangensonne lädt dich ein, dich den sinnlichen Seiten des Lebens und der Schönheit ferner Kulturen zu widmen. Ruft eine Reise in mediterrane Gefilde, möchte mein Blutenduft deine Räume erfüllen und höher schwingen lassen. Feiere das Leben und genieße es alleine vor allem. Alleine. Diese Reise kann auch in euer Selbst sein, ja. Das ist hier auf jeden Fall, ich meine, ihr könnt euch äußerlich reisen und das dann machen, aber es ist gemeint in eine ganz ferne, tief verbuddelte Kultur in euch selbst, ja. The Ghost Dance. Der Geistertanz. 22, die Ahnen. Lustig. Das liegt im Schatten auch. Also die helfen euch bei dieser persönlichen Entwicklung und die haben auch die Lösung dafür. Die senden euch auch die ganze Zeit diese Zeichen mit Odin. Im Alltag beschützen die euch auch. Und das zieht eure Lebensenergie, halt diese Schein. Umarme das Fremde. Ja, vielleicht fühlt ihr euch euren Ahnen gegenüber auch ein bisschen fremd. Oder es wurde euch eingeredet so. Also ich weiß nicht, das sind irgendwie alles nicht die richtigen Werkzeuge. Es ist alles so ein bisschen verdreht. Was im Einklang mit euch und euren Ahnen ist, so wie das mit eurem Natur entspricht. Okay, es ist auf jeden Fall jetzt ruhiger. Das war jetzt ja schon. ...35. Astrologie. 53. Entschuldigung. Jetzt ist auch 53 gewesen. Lustig. 53 bei genau 53,0. Da liegt euer Sieg, also euer Erfolg. Das ist ja lustig, einsichtig. Dieser Spiegel, genau, das ist genau, was die Eule sagt. Euch selbst vor den Spiegel stellen, alleine. Mit dem Mond. Der Mond ist ja auch so ein bisschen Spiegel der Sonne. Den Mond und eure Gefühle so ausrichten, dass eure innere Lebensfeuer das perfekt spiegeln kann. Ich gucke jetzt aber nochmal in das Buch, weil diese 53 war ja extrem. Entwicklung, langsamer Prozess. Ja, das ist ja auch der grüne Mais. Also etwas möchte langsam reifen, was euch Erfüllung bringt und dann am Ende auch Langlebigkeit.
Na, auch die 3 Münzen, Arbeit. Aber das Fundament ist gerade da, Entschuldigung, wie ein Baum langsam wächst bis zum Himmel, entwickelt sich auch die Situation, die du gerade hinterfragst. Schnelles Wachstum und revolutionärer Wandel sind gerade unwichtig, aber eher langsam behutsame Entwicklung. Genau, bringt langfristige Erfolge, sei zielgerichtet und vorsichtig. Lehne schnell einen Prozess ab, wie zum Beispiel einer, der dir sagt, ne, ich mache das eben schnell für dich, ist mir nur gerade so reingekommen. Oder ja, ich mache das oder ich weiß das. Nee, geht nach innen, guckt selber. Mit der Eule auch nochmal vor allem. Das müsst ihr euch jetzt ja langsam bewusst sein. Also die liegt hier im Unbewussten. Aber ja, du kriegst zwar vielleicht kurz hier eine Zufriedenheit dann, aber das Ergebnis ist halt instabil oder langfristig bringt das nichts. Jetzt musst du ein solides Fundament schaffen. Genau, bleib bei deinen Plänen, das steht ja auch nochmal, also dieser Herrscher, dass man ihn richtig auf seine Pläne ausrichtet. Und die Intuition, was ist machbar, das liegt in eurem Schatten verborgen, im scheuen Feenwesen und im Fremden mit den Ahnen zusammen. Weil hier liegt auch nochmal, hier steht, wenn du traditionelle und getestete Methoden benutzt, damit sind eure innere Weisheit gemeint und eure Ahnen, mehr das in Einklang, was ihr gemacht habt, eure eigenen Methoden, genau, hier steht ja auch Methoden, was ich gesagt habe, irgendwie falsche Methoden. Und gründe dich selbst auf allgemein akzeptierten Werten, also was du allgemein akzeptierst, ist auch automatisch, was eure also die Ahnen liegen ja hier, ne? Also Familien, das ist ja ganz komisch hier. Dann machst du langsam Fortschritt. Also hier liegen ja wirklich auch 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, alle 12 Zeichen. Also ihr müsst quasi den Tierkreis einmal komplett betrachten. Einmal ganz den Kreis gehen. Neu, aus eurer Sicht. Und alles andere, ne, also hier steht zwar, ne, nichts Schnelles oder so, aber radikal, alles andere weg. Weg, weg, weg. Das ist so gemeint, ja. Ich gucke noch kurz nochmal, was 61 ist. Ja, die innere Wahrheit, die Einsicht. Ein Verstehen der inneren Wahrheit gibt geistige Klarheit, die euch ja fehlt, über auch eure tiefen Emotionen. Hier ist auch die Königsherz, die Aufrichtigkeit, ja, der Weg der Wahrheit. Das ist immer leicht gesagt, ne? Aber also ihr habt eigentlich alles, dass ihr da klar hin könnt, ja. Da ist jetzt nicht großartig, dass ihr euch selbst so
besonders betrügt, sondern eher einfach irgendwas übernommen habt oder einen Schein. Ja, und objektiv das auch betrachten und sich selbst als Anteil sehen des Ganzen. Und nicht andersrum, sagen die. Das ist irgendwie andersrum, hat sich verdreht. Ein Verständnis von kosmischen Zyklen. Ja, das war auch mit der Sonnenwende, mit dem Tierkreis hier. Einsicht in deinen Charakter, in dein Verhalten. Das, genau, es ist ja alles du selbst. Was bist du selbst in diesen Zyklen? Was sind selbst kosmische Zyklen für dich? Das hatte ich auch hier die ganze Zeit mit dem Weiblichen, das ist auch zyklisch. Deinen eigenen Zyklus, nicht wann der das sagt, wann dieser Herrscher das sagt, dieser Falsche. Ja. Machen wir mit den Karten nochmal weiter, was ihr noch braucht. Als Information, Surrender to Divine Timing. Ja, das habe ich ja auch die ganze Zeit gesagt. Das passiert dann, wenn es für euch passieren soll. Wenn ihr soweit seid. Manchmal unterscheidet sich göttliches Timing. Genau, gebe göttlichen Timing nach, ja? Oder gib dich dem hin. Wenn ein Ziel sich nicht schnell genug manifestiert, zu deinen Masken oder dem Schein, deinem Ego, sei geduldig und vertraue dem universellen Fluss. Ja, da habt ihr den Mond ja auch nochmal. Ihr wisst es eigentlich, den richtigen Zeitpunkt. Ihr habt da ein gutes eigenes Gespür für, auch über eure Ahnen und eure Zeichen, die ihr persönlich bekommt. So. Gib dich Wundern hin. Sei offen für Wunder und dass das auch echt ist und allen Widerstand loslassen und jeden Zweifel. Genau, hier ist auch nochmal der Gehängte, also dass das möglich ist. Ja. Das liegt bei der Fee. Lebe deinen Traum, beginne wieder zu träumen und mache deine Träume wahr. Mit den Liebenden hier auch. Ja, da ist ein Herzensanliegen, das möchte reinkommen. Dankbarkeit. Sei dankbar für, was du hast. Deine Gesundheit, dein Zuhause, dein Partner. Manches ist vielleicht zu selbstverständlich geworden. Ja, warum glaubt ihr denen, oder die da jetzt neu reingekommen sind, oder diesem Schein? Arbeitet an dieser Dankbarkeit. Das bringt euch Erfüllung und Langlebigkeit und Wert. So Seraphim annehmen. Vieles lässt sich leichter bewegen, wenn du mit anderen teilst und ihre Hilfe annimmst. Andere Wesen, die Zeichen wollen dir helfen, die Ahnen wollen dir helfen, deine Intuition will dir helfen. Genieße dankbar das Schöne im Leben, ja. Für dich persönlich, das liegt ja auch doppelt. Wofür bist du dankbar? Alleine. Und dann die Hilfe annehmen, die du auch brauchst von anderen, von dem du die auch brauchst. Das ist verdreht worden. Leute sind da, die an einen anderen Platz gehören. Und ihr lasst euch bei Sachen helfen, wo ihr eigentlich besser helfen könntet. Also das ist auch verdreht. Und ihr braucht eigentlich ganz woanders Hilfe. The Relics of Lemurien. Relikte von Lemurien. Fragmente, Erinnerungen. Das scheue Feenwesen. Reclaim, also wieder einfordern. Das sind Urkräfte, die da zurück zu euch wollen oder die im Schatten liegen.
mit Feenwesen und Naturwesen. Ja. Sehr, sehr, sehr alte Weisheiten, weibliche Sachen. Ja, könnte auch Seelenerinnerung sein, Akasha. Also Lemurien. Also das ganze Energie, wo es noch keine Körper gab. Kristall habe ich hier weniger. Mit dem Mond, die Ursprungskraft. Ja, das reine Ursprüngliche. Die Seele. Und die Sonne und die Lebenskraft spiegeln lassen auf den Mond, um das zu reflektieren nach außen. Dieses reine Urprinzip. Ich spiegel von innen nach außen. Und dann kommt es zurückgespiegelt. Ja, die Insel der Wunder. Discover, entdecken, lernen. Ja, wiederfinden. Das ist diese innere Reise. Schon ganz viel mit Wasser. Das scheue Feenwesen ist auch bei Wasser. Sind ganz mit Mond auch. Das ist ganz viel mit Wasser. Also ganz viele Erinnerungen, wo ihr nur alleine dran kommt. Und durch die Wahrheit. Aber im Alltag kriegt ihr auch ein bisschen Zeichen. Vor allem, wenn man dankbar ist. Und euch den schönen Seiten widmet. Der Heilungstempel. Wieder auffüllen. Sich kümmern. Sicher. So. Genau, diese Reise und um dieses Potenzial kümmern und das heilen, was da nicht geheilt wurde, was ja weggeschoben wurde, verdreht oder was ihr wem anders zur Heilung gegeben habt. Naja, wir gucken noch mal, welche Karten da sind. 6. Haus, Arbeit, Routine, ja. Kontinuierlich dran arbeiten, an diesem, was euch fehlt, was weg muss, was wieder gerade gerückt werden muss. Auch was in euch liegt. Wassermann, Vision. Ja. Ich weiß nicht, Wassermann-Energie. Hier liegt auch so viel Wasser. Zusammen mit der Erinnerung in die Vision gehen. Aus der Erinnerung, diesen grünen Mais, die Vision machen. Und das Alte zurücklassen. Und dieses Schein, das euch festhält. 11. Haus, Gemeinschaft und Technik, das ist ein Wassermannhaus. Und dann gemeinsam, das lag hier auch mit anderen, also mit denen ihr wirklich gemeinsam gehen wollt und so dahin gehen. Und das andere alles weg. Venus, Liebe und Schönheit. Wieder ein Herzensthema. Zwölftes Haus, Spiritualität, ja. Über das 12. und 6. Haus. Also das, was ich gesagt habe, was im Schatten liegt, innere Arbeit und so. Über das kommt ihr dahin. Ja. Das ist eher alles feinstofflicher und so. So, jetzt gucke ich nochmal.
ja, da ist ein ganz schmaler Rand nur. Also dieser Zyklus wurde nur 1/3 gemacht, aber der hätte ganz gemacht werden müssen. Das trifft euch auf euch, zwar aber auch auf eure Vorfahren. Und deshalb sollt ihr auch ganz klar diesen Kreis ganz gehen, diesen inneren Weg, ja. Und kriegt da auch alle Unterstützung, die ihr braucht, damit das reifen kann und alles wieder an seinen Platz kommt. Und diese ganzen Punkte oder was da im Weg ist, entweder weg, ja, oder transformiert werden oder aufgelöst, wie auch immer. Aber das Fundament ist auch ist nur energiemäßig vorhanden. Also es ist deshalb auch Arbeit und Routine. Es muss kontinuierlich daran gearbeitet werden. Und dafür muss diese Lebenskraft weg von diesem Schein, ja, weil ihr dafür braucht. Und das korrigieren, ja. Nochmal vielleicht gucken, was ich alles gesagt habe. Das war jetzt echt viel. Aber das waren alle Informationen. Ja, und Zeichen, ne? Das ist ganz klar. Halt auch nochmal Natur, Vögel, Feenwesen. So, ich hoffe, ich konnte euch helfen. Tschüss. So. So, jetzt sind wir bei Staffel 3. Ja, ihr hattet den Kreisel. Diese vielen Karten. Also welche Informationen ihr braucht. Ich habe schon bei den vorherigen Staffeln gesagt, dass ich ein bestimmtes Pflegesystem der Maya machen sollte. Das ist ähnlich wie das keltische und schamanische Medizinrad oder keltische Kreuz, aber ich habe jetzt noch eine Kombination, also ich sollte nicht das Ganze legen, sondern nur was Bestimmtes, und es wollten richtig viele Karten raus. Also ich hoffe, ich kann euch die Informationen geben, die ihr braucht. So, mit dem Kreisel, wir schauen mal, dass ihr das vielleicht sehen könnt. Ja, okay. Ja, es ist mehr Disziplin nötig und kontinuierliche Arbeit und eine gerade Bahn. Irgendwie ist alles zu verstreut, aber gucken wir mal hier. Okay, was Stabiles ist die Weisheit und vor allem auch die Weisheit eurer Vorfahren, also alles, was im Norden liegt, also alle Wasserthemen, in dem Sinne Natur, das ist stabil und auch diszipliniert. Alles andere müsste eigentlich wieder in diese Bahn gelenkt. Also, ich gehe jetzt auch ein bisschen um Bahn. Der eine Staffel hatte auch viel mit Wasser, aber eher, weil es um Erinnerung ging. Bei euch ist eher um Aufenthalt,
Aufenthalt am Wasser, also spazieren und so weiter, um das Zerstreute wieder zu ordnen. So, gucken aber erstmal das Medizinrad, also Einflusskarte, ja, das Maya-Rad, Einflusskarte, nördlicher Fixierer, östlicher Fixierer, südlicher Fixierer und westlicher Fixierer. Irgendwas ist zu trocken, deshalb vielleicht auch Wasser. Thema. Bei dem anderen Stapel 2 zum Beispiel war extreme Hitze. Ihr habt eher so trocken, vor allem hier im Hals. Extreme Trockenheit. Ich hatte extrem Durst, aber eher weil zu viel Feuer ist. Und Sie sich erinnern sollten, hier ist eher so, dass etwas generell zu trocken ist, was Wasser braucht. In dem Sinne, dass es mehr wachsen kann. Ja. Und mit euch, also die Weisheit, die ihr habt, dahin fließt, ja. Das, mein Gott. Die Luft ist auch sehr trocken, die ihr atmet. Irgendwie fehlt so ein bisschen Wasser. Alles dann trocken. Ausgetrocknet, verdörrt. Aber jetzt weniger von Hitze oder so, sondern Mangel an ja, Disziplin und Routine. Retourenenergie. Arbeit. Im Tun praktisch. Wir gucken mal eure Einflusskarte. Glyphe 6 Kimi, Tod 31. Etwas soll sterben und transformieren. Das wisst ihr auch. Ihr habt die Weisheit ja drüber, habe ich ja gesagt. Aber anscheinend fehlen euch ja irgendwelche Informationen für das Thema. Obwohl euch das Thema an sich bewusst ist. Ihr wisst, was sterben soll. Das Vergehen alter oder abgenutzter Ideen, Beziehungen oder Dinge. Wegen Wasser ist es wahrscheinlich eher ein Beziehungsthema, aber ich habe ja gesagt, es ist auch ein Routine-Thema. Achten Sie darauf, dass das Vergehende seinen Zweck zu Ende erfüllt hat. Aus dem Tod entsteht neues Leben. Als Einflusskarte. Kimi verbreitet seine Botschaft der kleinen Schlusspunkte. Im Gegensatz zu, es gibt noch eine andere Todeskarte, die hat ein großes Ende. Genau, ihr müsst irgendwas sortieren, es sind viele kleine Punkte. Genau, darüber seid ihr euch, glaube ich, nicht bewusst. Das meinte ich auch, es ist so ungeordnet, undiszipliniert. Es sind viele kleine Punkte, nichts Großes. Das ist gar nicht so schlimm und eher als freundlicher Anstoß gemeint, denn viele von uns schieben Abschlüsse aller Art hinaus. Irgendwas mit Sprache auch, das ist zu trocken. Die Zahl 6 zeigt an, dass genug Energie da ist. Die Sprache ist ganz komisch. Um die Botschaft der Lesung ernst zu nehmen. Bei dem anderen habe ich ganz viel Skandal gesprochen, weil das raus wollte. Und hier ist so, genau, es ist alles so verwirrt, so konfus, zerstreut. Okay, was ist denn im Süden? Alltag, 44 Sturm, unbewusst, subtil, unter der Oberfläche. Glyphe 20, Kauak. Ja, also bei euch möchte auch irgendwas raus, aber es ist zu trocken.
bedeutet, es fehlt der emotionale Bezug dazu. Also der gefühlsmäßige Bezug, rührt auf und führt einen Wandel herbei. Kann auch zerstören. Anregen, stören, als Gegensatzpaar oder Dualität. Stürme brachten den Regen für die Feldfrüchte, ja Regen. Genau, ist zu trocken. Konnten die Ernte aber auch vernichten. Zwischen Segen und Fluch ist es oft nur ein kleiner Schritt. Die Zahl 20, eine bedeutende heilige Zahl, steht für mittelfristige Lebenszyklen. Ja, es ist was Mittelfristiges, das meine ich ja mit Disziplin. Als Fixierer. Kauk verkündet, Kauak meine ich, jene kleineren Stürme, die nahezu täglich durch unser Leben ziehen. Im Gegensatz zu Hurricane mit seinen massiven Umwälzungen. Das war in Staffel 2. Genau, viele kleine Stürme, die ihr nicht einordnen könnt. Niemand ist vor ihnen sicher und wird es je sein. Dualität, was wir aus diesen Stürmen machen, liegt weitgehend an uns. Entweder wir wachsen an ihnen oder wir werden fortgeweht. Ihr werdet gerade fortgeweht, unabhängig von ihrer Position, sagt ihnen die Zahl 20, dass ein mittelfristiger Lebenszyklus abgeschlossen ist. Das ist an der Zeit, in die nächste Phase einzutreten. Ja, weil er den nicht abschließt. Der Tod, das soll abgeschlossen werden. Oft fordert uns das Leben zum Weitergehen auf, indem es dort, wo wir nicht länger sein sollen, ein Sturm aufkommen lässt. Ja, das merkt ihr im Alltag an den Situationen, die passieren. Aber ihr könnt das nicht einordnen, weil das viele kleine Sachen sind. Aber es sind wirklich, es passieren immer Sachen und ihr denkt, oh, was ist das? Was sind, weil ihr da gefühlsmäßig nicht so eine richtige Verbindung aufgebaut hat. Aber es ist was euch immer im Alltag aufgezeigt wird in mehreren kleinen Situationen. Und ihr seid irgendwie nervös. Okay. Ja. Ihr seht das an den Stürmen im Alltag, seht ihr das, was hier abgeschlossen werden möchte. Viele kleine Dinge. Was im Schatten liegt und im Westen oder sterben soll, wie auch immer. Oder Schatten selbst auch. 37 schlimmer Regen, ja. Wieder Regen. Das ist hier, die haben das auch so immer gedeutet, Regen, das sind ja viele kleine Tropfen. Das habt ihr hier einfach dreimal. Das war wieder mit dem ersten Staffel auch. Es war eigentlich bei allen Staffeln so ähnlich. Also ihr habt hier eigentlich so viel doppelt. Und vielleicht, weil es so prägnant ist, fehlt euch diese Information. Weil ihr das überseht. Stimme Regen, also doppelt. Regen ist ja tropfenweise. Und so wie viele kleine Tropfen. Glyphe 12 und 37. Das liegt im Schatten. Und im Schatten selbst auch. Und unter der Oberfläche. Da sind nochmal Sachen. Zahlreiche kleine Probleme, die wie Regen herabfallen. Eine Zeit der Erprobung und Stärkung von Wille und Ausdauer. Ja, Disziplin. Das soll jetzt diszipliniert gelernt werden. Plagende Sorgen oder Auflösungen wieder auftauchen. Für kurze Zeit haben Sie vielleicht das Gefühl, als würde das Unglück auf Sie herabregnen. In dieser Zeit gilt es, tut mir leid, dass ich lachen muss, aber das ist dieses Zerstreute, so, das ist überhaupt nichts so. Ja. In dieser Zeit gilt es möglichst, ihr seid so lustig einfach, so, weil ihr das immer so lustig erzählt. In dieser Zeit gilt es, möglichst großen Abstand zu gewinnen, um das gesamte Bild zu überschauen. Ja. Problemlösung ist eines der besten Instrumente für persönliches Wachstum. Probleme sind nicht dazu da, um uns zu plagen, sondern um uns etwas zu lehren. Die Zahl 12 steht für einen ausgeprägten, kaum noch zu überbieten unterstützende Energie bei Unternehmung in der entsprechenden Himmelsrichtung. Gleich ob als Einflusskarte, als Fixierer oder Modifikator, Fixierer, Würsten. Das liegt bei euch im Schatten, dieser Humor auch einfach darüber, diese Perspektive, ja.
Oder dass das was Schlimmes ist, soll sterben. Im Norden. Die Weisheit, die euch fehlt, beziehungsweise auch Problem und Lösung, was familiäre Bande betrifft. Der Narren Gott des Königtums. Ja, das soll gemeistert werden mit Disziplin hier. Das fehlt euch an Informationen. Aber es liegt nicht unterbewusst, also es ist schon bewusst, dass was gemeistert werden soll, ja. Unbewusst ist eher, dass diese kleinen Dinge sind, die abgeschlossen werden sollen. Dass das die Meisterung ist mit Disziplin und dann auch Saturnenergie, weil der kann das. Der hat Geduld, Ausdauer entwickeln so. Die erhabenste Eigenschaft eines Monarchen ist Güte. Entweder sind sie in einer Position, um von der Güte eines anderen Menschen zu profitieren, oder sie sind in der Lage, sie anderen zu erweisen. Beides ist eine Herausforderung. Das lasse ich jetzt mal offen für euch. Beim Gewähren von Hilfe besitzt sie womöglich auch die Macht, die von ihnen abhängigen Menschen zu nötigen, manipulieren, demütigen oder missbrauchen. Oder sie werden als Hilfeempfänger selbst in ähnlicher Weise ausgenutzt. Wie sie mit beiden umgehen, ist die Herausforderung. Also Gegensatzpaar gütige Führerschaft, Despotie. Herrschaft ohne Erleuchtung führt letztendlich zu Zerstörung. Güte, Mitgefühl und Würde, königliche Eigenschaften. Ahaule, Zahl 10. Das ist ein Zyklus, der abgeschlossen werden will. Nochmal, das soll gemeistert werden. Im Osten, was reinkommen möchte. Der Himmelsträger 4. Pau au tu. Ja. Das sind Lasten, die euch nicht bewusst sind. Irgendwas lastet auf euch. Ihr tragt Lasten. Diese kleinen Dinge, daran erkennt ihr das. Träger schwerer Lasten, symbolisiert Ausdauer, Solidarität und Kraft. Ja, das ist euch nicht bewusst genug, wie ihr das einsetzt, und ihr sollt das bewusster einsetzen. Fixierer. Wer ausdauernd ist, kann leichten Herzens Lasten tragen. Wer starrsinnig ist, fühlt sich indes oftmals miserabel und trägt die Last nur widerwillig. Manche Lasten wollen getragen werden, während man andere unnötig und nur aus Starrsinn schultert, ohne zu wissen, wann man sie abwerfen soll. Ja, hab ich ja gesagt. Okay, dann gucken wir nochmal genau, was noch gesagt werden möchte. Ja, das waren viele Karten. Ich lege die mal verdeckt hin, weil ich weiß gerade irgendwie nicht wo. Also die Weisheit, die euch fehlt, dass ihr das besser filtern könnt, dass diese Ausdauer reinkommen kann und welche Lasten ihr überhaupt wollt, ja. Ja, Reduzierung. Also das ist eher so dieses ganze Abschließen, um es zu reduzieren, reduzieren und reduzieren, bis nur noch 2 über sind. Ich lege jetzt die mal auf. Das Gericht. Der Narr umgedreht. Der Hierophant. Und 9 des Wassers umgedreht. Das Gericht, die Wassergeschöpfe, eine Erneuerung. Der Narr. Euch fehlt so ein bisschen diese Offenheit und Anfängergeist, was ich hier auch gesagt habe. Das liegt zu sehr im Schatten, wie man den schlimmen Regen sieht, diese Erneuerung. Dass ihr die närrischer seht und mit mehr. Das wird von euch blockiert. Oh, jetzt kommt ein Rabe. Der Hierophant, der heilige Mann, nochmal, was ihr glaubt. In
den einzelnen Situationen. 9 des Wassers. Ja, was sind diese Kälte hier, die ihr braucht? Diese Gefühle, diese 9. Ihr habt innerlich einen, und wie bringe ich diese 8 anderen, die da drumherum sind, in Einklang mit mir? Und dafür brauche ich eine offene Haltung, anstatt diese offene Haltung zu blockieren. Das muss sich erneuern, ja? In Einklang mit den eigenen Glaubenssätzen. Glaubenssätzen nicht in dem Sinne Idealen, Wertvorstellungen, Mäßigkeit, genau. Das wieder aus richtigem Maß zu reduzieren. Die schwarzen Jays. In allen Richtungen. Aber hier ist nochmal eher Richtung Gefühle. Also das, was man es ist ja auch mit Regen hier, also dieses Wasserthema, also das, was zu trocken ist, zu nähren. 6 der Regenbogen. Das bringt dann auch Erfolg. Das richtige Maß ist bei euch jetzt gerade der wichtigste Faktor für Erfolg. 5 der Regenbogen. Und der Nah. Ihr wollt das üben, auch mit anderen oder durch diese Konflikte. Ihr wollt eigentlich durch diese Probleme, auch mit Humor, also mit einer närrischen Haltung. Dieses, meine ich, das ist bei euch zu sehr im Schatten, dieses Humorvolle. Und ihr wollt das einfach eigentlich, aber ihr sträubt euch. Und dahingehend müsste das eigentlich reduziert werden. Das ist eigentlich das Mittel, was ihr aber blockiert, weil ihr das gefühlsmäßig nicht nähert und dementsprechend auch nicht das richtige Maß entwickeln könnt. Obwohl die richtige Einstellung und Haltung und Weisheit und so, das ist alles da. Und dann die letzten 2 Reduktionen. Der Herrscher verkehrt herum. Der Teufel. Ja, von diesen ganzen Abhängigkeiten befreien. Diese ganzen kleinen Sachen. Das alles zu Ende bringen. Anstatt dieses, was in hier die Einflusskarte auch gesagt hat, dass man das hinauszögert. Das bringt nur das bringt eigentlich die ganze Zeit im Alltag diese Stimme wieder, anstatt das richtige Maß. Das möchte angegangen werden, wieder richtig gelenkt werden. Und da ist zu wenig Aktivität und sich da auf den Thron seiner eigenen Glaubenssätze zu setzen. Das ist auch nicht. Ein bisschen komisch hier. Also dahingehend soll es reduziert werden. Dass ihr euch selbst da auf den Thron setzt. Aktiv und diese ganzen Sachen löst. Ah, okay, da ist irgendwie eine gefühlsmäßige Wunde. Also, ne?
auch wieder Wasser raus. Und daraus kommen, glaube ich, diese ganzen Regentropfen und Stürme im Alltag. Tochter der Kelche im Norden, Prinzessin der Kelche, Bridget of Ireland, schon wieder Wasser. Ihr braucht ganz viel Mitgefühl und Güte für euch selbst. Und ihr setzt das irgendwie, diese Meisterschaft darüber, dass ich das ausdauernd für was Bestimmtes einsetze und was ich davon überhaupt tragen will. Weil hier ist der Herrscher noch umgedreht und der Himmelsträger. Also Meisterschaft darüber und Klarheit darüber, was will ich denn davon tragen und wo möchte ich mich für einsetzen. Auch gefühlsmäßig, im richtigen Maß, so wie ich das für mich als richtiges Maß sehe und für andere. Konflikte, 5 Stäbe. Ja, es ist hier doppelt die 5 Stäbe, hier ist es aber richtig rum. Genau, und dann das im Einklang mit dieser Wunde und euren eigenen Gefühlen zu machen. Euch da zu behaupten. Anstatt mit einer chaotischen Haltung irgendwie undiszipliniert. Mehr Struktur und richtiges Maß. Hier der Teufel auf einmal umgedreht. Der liegt auch neben den Herrscher. Ja, das schafft immer wieder, dass ihr das nicht macht, dass ihr in diesem Alten bleibt. Irgendwie auf diesen Regen reagiert oder diesen Sturm. Diese ganzen kleinen Sachen schafft das immer wieder Verstrickungen. Und Leere. Das liegt in eurem Schatten. Okay, gucken wir uns nochmal die Leere an. Engelwurz. Die starke. Kraft, Stärke, Vitalität und vor allem Mut brauchst du jetzt. Es gibt Zeiten, Tage, an denen es dir schwerfällt, dich aufzuraffen. Die Engelwurz als starke, große Pflanze zeigt dir, wie einfach du zu mehr Mut gelangen kannst. Salbei, der Weise. Scheust du dich für dich einzutreten? Gehst du jeder Konfrontation aus dem Weg? Ja, gehst du. Du möchtest dich anders behaupten. Obwohl du weißt, dass dir das eher schadet als hilft. Selbstmeisterung, ja, das fehlt dir. Was möchtest du tragen? Was möchte reinkommen? Diese Meisterung und dieser Abschluss von den anderen Sachen. Der selber unterstützt dich, deine Stärke zu finden. Nochmal Stärke. Deine eigene Stärke liegt im Schatten dieser kleinen, schlimmen Regen, die eigentlich lustig sind, und in dieser Leere, die du dir geschaffen hast. Und zeigt dir auf weise Art, ob sich eine Auseinandersetzung überhaupt lohnt. Ja, darüber ist eine Lehre entstanden. Im Schatten. Also auch in dem, was sterben soll. Diese Lehre soll mit eigener Stärke, Weisheit gefüllt werden. Also sich aufraffen. Das ist die Doppeldisziplin im Praktischen, ne? Im Alltag. Ausdauern. Woran will ich ausdauern? Welche Lasten möchte ich tragen? Dass ich auch mehr Mut dafür habe. Liegt in eurer eigenen Lehre, wo auch die Weisheit liegt. Konfrontation. Auf welche Art und Weise sich Auseinandersetzungen lohnen. Ja, das sollte gemeistert werden und auch, ich wiederhole mich immer, abgeschlossen. 22 Weisheit, nochmal Lorbeer. Da sind noch Bücher, Löwe-Energie, Weisheit im Herzen, 22. Über den Alltag kommt diese Weisheit, über diese schlimmen Regen, diese Tropfen, diese Stürme.
wenn ihr das vielleicht einfach aufschreibt oder gucken wir weiter. Rirenga Vairua, das Tor zum Jenseits, lasse los und sei bereit für Neues. Genau, das haben wir auch, das Thema, etwas soll abgeschlossen werden, was vor sich hergeschoben wird. Und das bringt dann auch Weisheit. Jenseits, lasse los. Lerche, sanftmütiges Licht der wärmenden Herzensberührung. Bei euch ist es ein bisschen schwer, seid ein bisschen verschlossen durch diese Wunde, glaube ich, und diese Regentropfen da, die da immer reintropfen. Deshalb auch Wasser, so. Willkommen, Liebeswesen des Lichtes, deine Seele möchte sich in meiner feinsinnigen Liebespräsenz wärmen und erhellen lassen. Öffne dich für die Selbstverschätzung durch meine bis in deine Zellen einströmende Zuversicht. Ja, Zuversicht, Mut. Genau, mit Maß und Liebe, so wie ihr das möchtet. Eure Selbstmeisterung. Alles andere abschließen. Kaki, klärende Magierin des Geistes und der Seele. Meine innere Sonne möchte dein Leben erwärmen und deine Beständigkeit im Heilungsprozess mit Loslösung und Schwingungserhöhung belohnen. Ich kläre deinen unbewussten Raum von störenden Einflüssen und Fremdvereinnahmerungen. Ja, Fremdvereinnahmerung. Weil ihr Lasten tragt, die ihr nicht tragen wollt. Loslösung, irgendwas loslassen im Alltag und was schon längst, was auch noch ein bisschen verborgen liegt. Der Regenbogen, Medizin, 41, schon wieder orange. Ja, die Weisheit darüber und die Stärke, dass ihr schon alles habt, was ihr braucht. Also anstatt zu suchen, dass das irgendwo anders ist, liegt allein in dieser Ausdauer und diesem Abschluss der Sachen, die abgeschlossen werden müssen. Dann kommt das Gericht, nämlich diese Erneuerung. Automatisch, es ist schon alles da, ihr müsst nichts machen, außer das im Alltag alles lösen. Ja, es muss auch nichts Neues. Es soll einfach nur was Altes gesehen werden, eine alte Lehre und das überwunden werden mit Weisheit und Stärke. »25. Ja, es dreht sich die ganze Zeit im Kreis und ihr guckt zu. Und lässt wen anders darüber bestimmen. 29. Und ihr seid selbst innerlich, das bringt euch so in Aufruhr und in ein Ungleichgewicht. Das ist die Weisheit, die euch darüber fehlt. Irgendwie betrachtet das die ganze Zeit und denkt euch, ja, okay, wegen dieser Lehre kann eh nichts machen. Aber doch, feststellen, dass sich das euch auffühlt, dass ihr das, dass ihr das einfach abschließen wollt, dass ihr keine Lust mehr darauf habt. Ihr schließt das jetzt ab und fertig. So, das war's. Surrender to Prayer, also gib dich dem Gebet nach. Gib dich selbst dahin, also einfach auch um Hilfe bitten. Vielleicht für diese Wunde, wenn du von deinem Herzen betest, bist du gehört. Deine Antworten und Unterstützung kommt. Ja, ihr sollt das irgendwie selbst auch, die
komme bei euch da nicht so ganz dran, ist aber auch okay. Ich lege dann einfach, was kommt, ja? Gib dich deiner wahren Kraft hin. Ja, das liegt hier auch. Da ist so viel Kraft in euch. Dein Leben ruft nach dir, um in deine wahre Kraft zu treten. Auch mit dem Herrscher hier, der umgedreht ist. Anstatt das klein zu spielen. Also in Wirklichkeit, ich habe ja gesagt, ihr lacht eigentlich über diese ganzen kleinen Sachen. Ihr müsst nur diese Ausdauer und Disziplin wiederfinden. Und da kommt dann auch dieses Orangene wieder. Diese Wärme. Das liegt alles im Schatten, so ein bisschen des Alltages verdeckt. Und durch Meisterung das innere Kind, Emotionen, Situationen oder auch Verletzungen aus deiner Kindheit werden dir im Außen gezeigt, um geheilt zu werden. Ja, sei gut zu dir selbst. Das hatte ich auch in deinem Maß. Sag Nein zu diesen Lasten, ja? Und schließ das einfach ab und dann fertig. 27, 25, meine Zahl 7. Spirituelle Kraft. Jetzt sind dein ganzes Wissen und deine spirituelle Kraft gefragt. Nutze sie zum höchsten Wohle aller. Ja, Selbstmeisterung mit all deiner Kraft, die du hast. Das reicht. Um das alles abzuschließen. Damit der Kreis sich auch mal weiter drehen kann. Anstatt dass der alles in sich einsaugt in so ein leeres Loch. Resurrection, Comeback, Rebirth, Renewal. Ja, Erneuerung haben wir nochmal hier. Mit dem Gericht. Das möchte reinkommen. Das möchte erneuert werden. Diese Verletzung vor allem. Geheilt, Gefühle. Das ist so trocken. Daraus braucht mehr Disziplin. Und ja, wir gucken noch weiter. Die Lichtpriesterin, galaktische Weisheit, kosmisches Ritual. Ja, Weisheit ist hier nochmal. Lasse los und sei bereit für Neues. Tut zum Jenseits. Der Weise, das liegt im Schatten. Ihr habt so eine innere Weisheit, wo ihr durch Beten oder darum bitten, dass die euch gezeigt werden, drankommt und Sanftmut. Und Reduktion nach innen zentriert. Das, was jetzt ist. Und die Weisheit aktiv benutzt, um diese Probleme zu lösen. Und für nichts anderes. Für nichts anderes. Gerade. Rituale. Welche Rituale? Neptun, Träume und Geist. Kindheitsträume, mehr Rituale damit verbringen. Ich habe gesagt, ans Wasser gehen, Wasser aufhalten. Liliths wilde Weiblichkeit wieder. Also ihr wisst, was gemeint ist damit. Nein sagen, sanft sein. Euch selbst erforschen. Ja, Saturn. Grenzen und Lektionen. Es liegt bei der Lerche mit. Wärmen und erhellen, ja. Wie ihr euch selbst wärmt und erhält. Und alles, was ich sonst gesagt habe, schütze die Weltentdeckerin.
ja, ihr wollt ganz andere Lasten tragen und euer inneres Kind führt euch auch dahin. Und entdeckt das auch. Und ihr wollt es auch närrisch, also wieder diesen Empfängergeist. 5. Haus, Freude und Spiel. Ja. Was ihr selbst braucht, was euch nährt. Das richtige Maß darin. Die äußeren Kelche, die ich gesagt habe. Also, dass dann halt diese Verletzung und Löwe-Energie, Selbstausdruck. Dahin führt das Herz, dass die Wunde so geheilt wird, dass das ausgedrückt werden kann. Ja, mehr habe ich gar nicht, weiß nicht. Eigentlich, vielleicht braucht er auch keine Info mehr. Auch die Keep calm and take a break. Bleib ruhig. Das heißt, ich bin ein bisschen nervös und mache eine Pause am Wasser am besten. Ja, habe ich ja gesagt, ne? Und kontinuierlich darin soll Ausdauer entwickelt werden. Das soll gemeistert werden. Es ist, wie es ist, aber es wird, was du daraus machst. Ja, was man aus den Stimmen macht, das liegt ja auch doppelt. Entschuldigung, das war jetzt irgendwie... Na, dann nehmen wir doch die alle. Wenn ein anderes Kind das braucht. Ich habe nie alle Tassen im Schrank. In einer ist immer Kaffee. Ja, das möchte auch erneuert werden, dieses Närrische so ein bisschen. Heute ist dein Tag, genieße ihn und nimm die Zeit für die schönen Dinge des Lebens. Das möchte auch reinkommen. Im Alltag ist ein bisschen näher, nimm dir Zeit für die Dinge, die dich glücklich machen. Ja, du hast auch schon alles. Das liegt nur im Schatten mit dem Orange. Weil das von anderen Sachen überdeckt wird, diese einfach tun, was richtig ist, einfach lassen, was nichts bringt, einfach sagen, was man denkt, einfach leben, was man fühlt, einfach lieben, wen man liebt, einfach ist nicht leicht, einfach ist immer am schwierigsten. Ja, das ist die Meisterung. Sei gut zu dir. Unter all den Menschen, für die du immer da bist, die du liebst und umsorgst, darfst du einen ganz besonderen nicht vergessen, dich selbst. Ich sage ja, die Energie fließt irgendwie das Falsche auch. Das richtige Maß soll wieder gefunden werden, da gemeistert. Nach Regen kommt die Sonne. Nach diesem schlimmen Regen, ja. So, das hätten wir. Ich wollte noch einmal kurz was lesen. Ich das Gefühl habe, dass wir noch Informationen. Ja, das Unerwartete. Eine Person, die ohne verdeckte Agenda, also verdeckten Plan wirkt und bei der Intuition, genau, das liegt ja auch verdeckt im Schatten, dass ihr diese Weisheit habt und das kommt schon so langsam auf die Oberfläche. Genau, in einem, genau, mit dem auch das und dem inneren Kind, das blockiert ihr so ein bisschen in einem Status, also in einem State, jetzt kommt mir das Wort nicht, Zustand von Unschuld. Die Schwierigkeiten kommen nur durch selbstsüchtige Taten und kreieren Missverständnisse.
Analysiere deine Motive, weil sie der Ursprung dieser Probleme sind. Handle jetzt spontan von deiner inneren Essenz und lass alle Belohnungen los. Verlass dich lieber auf, deshalb auch mit dem Beten, verlass dich lieber auf genau, Full Power, deine eigene Kraft, auf deine Ursprungswerte und deine Intuition. Strategien bringen dir jetzt nichts. Aber im Kontrast Innocent, also der Narr, unschuldige, spontanes Verhalten, genau, auch nach den Gefühlen, ne? Das bringt dir auch Spaß und zeigen dir deine wahren Gefühle und Gedanken, die wahrscheinlich dich selbst auch blockieren, ja, mit dieser Selbsterkenntnis. Da geht's hin, aber das ist muss erst alles abgeschlossen werden. The danger you have got into a serious situation. Ja, das steht hier doppelt mit den Seraphim. Es ist dein ganzes Wissen und deine Spiritualität gefragt. Du bist, das musst du jetzt meistern mit Ausdauer und ja, du bist in einer ja, Staffel 3 nochmal. Also mein Akku war leer und aber da war auch dann nichts mehr. Also viel von euch wollte auch im Inneren bleiben und ich wollte euch nur noch mal viel Erfolg wünschen für eure Arbeit und ich hatte erst überlegt, den Teil ganz verdeckt zu lassen, also das Video gar nicht hochzuladen, aber dann ist es auf einmal, weil die ganze Datei verloren war, aber jetzt ist es doch wieder aufgetaucht, dass also lade ich das jetzt einfach hoch, weil ich dachte erst, okay, vielleicht braucht ihr das nicht und das reicht, wenn ich das hier so gelegt habe. Ja, ich wünsche euch einfach nur viel Erfolg und ich hatte nämlich keine Verabschiedung, also jetzt hier die Verabschiedung.